Birger, wo? Birger, wo? Birger, immer wo? Timmy Boy! Jetzt bist du aber innerhalb von 3 Sekunden warst du am Start. Heut hast du's gerochen. Hast du endlich dei Uhr eingestellt. Timmy Boy, im ersten wieder 1 Euro. Auch wenn ich glaub, ich noch gar nicht einmal, ich seh mich nicht einmal selber. Jetzt seh ich mich selber. Da schau hin. Da ist der YouTube-Mann auch mehr auf der Höhe. Da schau hin. 20 ist. Ich weiß eh, wer es ist. Ich weiß eh, wer es ist. Hab ich! Ich will in seine Birger einen Montag, 20 Uhr. Grüß Gott beisammen. Wir haben ja gerade im Chat noch darüber philosophiert, ich darf da nimmer so hinschleckern, weil ich glaube, ich Super-Aids davon krieg langsam. Ich brauch mir einen neuen, was ist das schon? Wie nennt man das? Was ist denn der fachmännische, der am wenigsten fachmännische Ausdruck? Das Mikrokondom. Schneeflocke. Was? Drink, Crack, Kokain, überall Kokain. Hat's bei dir auch geschneit, Alter? Alter, das ganze verfickte Wochenende hat's so dermaßen geschneit, Dragon Cry, so hat's, ich sag das, wie's ist, ich kann mich nicht zurückerinnern, dass es jemals so geschneit hat bei uns wie am Wochenende. Ich hab, ungelogen, ich hab ein Foto, ich hab's, glaub ich, ins Discord hab ich's eh reingepostet. 52 Zentimeter am Dings draußen, am Terrassentisch. Da steht er einfach offen da. Da denk ich, da komm ich grad noch hin, steck den Meterstab rein, 42 Zentimeter, 52 Zentimeter. Ich mein, du bist doch nicht ganz sauber, Alter. Du bist doch nicht ganz. Ich kann mich nicht dran erinnern, so von wegen, ja, früher hat's viel mehr geschneit. Ja, das ist generell richtig. Aber nein, Schluss, nein, Schluss, Schluss! Wolfric! Wie viele Monate haben wir denn schon wieder? 860! Ein Monat noch, dann sind's 2 Jahre. Aber das heißt quasi, du bist im Januar vor 2 Jahren hergekommen. Das könnte dein Sieg gewesen sein. Terra Place! Du bist auch schon 5000 Jahre dabei. Da war ich gern. Wolfric, Terra Place, merci für den Resub. Küsschen auf das Nüsschen. Schneemann, wo? Ich sag das, wie's ist. Ich hab angefangen, unseren Hof zum Schneeschaufeln, weil wir nicht mehr rausfahren können. Ich hab nach 20 Minuten aufgegeben, weil ich mir gedacht hab, I gonna die. Okay, hab mich eingelegt, hab einen Schneeengel gemacht und dann bin ich wieder reingerollt und hab gesagt, dann fahren wir halt nicht fort, das ist eh. Der Remida naunt, und befoors sugst es so ama wos kaffen es, es Pulli und Leiwö ins Schwoors-Weiß und vorab bestöt Witz. Hob gestan afrikanisch gessen, hob immer nu Hunger. Wenn das jetzt nicht noch gekommen wär, du hast immer noch Hunger, dann hätt ich einen Witz draus gemacht. Was denn? Ein Siemens Lufthaken? Was hast du gegessen, afrikanisch? Air Gnu. Eine Air-Gazelle. Ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom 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 nom. Warum wird mir das schon wieder, das wird mir da schon wieder gar nicht angezeigt? Herr Austrian, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Kuss auf die Nuss, Alter, das ist zu viel und es ist maßlos übertrieben. Leute, es ist sowieso Donation-Verbot. Gib mir eine Air-Antilope. Wer ist jetzt das? Oder der Two-Face oder der Wolfi oder der Nico oder der Timmy Boy? Ich weiß nicht. Schrö, merci dir. Die Liste ist schon wieder so lang, dass ich deswegen nicht lesen kann. Herr Austrian, merci, das ist sauber zu übertrieben und du weißt es. Leute, Schluss mit scheiß Donations und auch mit scheiß Mitgliedschaften! Heut wird Werbung gemacht heut. Ob's euch gefällt oder nicht. Ich weiß, absolutes Donation-Verbot, ich weiß nicht, was die Scheiße soll. Da! Komm, hör mir auf, du! Da, ich hab's an. Ich darf's so gern präsentieren, aber ich kann nicht, weil die scheiß Alerts da alle 4 Sekunden reinfahren. Himmel, Herrgott! Werbung für Merch, gibt schon wieder Caps. Nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom, lecker Haselnuss. Weißt du, das ist mir eh schon so zuwider. Und das meine ich jetzt wirklich ernst, das hab ich auch schon oft gesagt. Es ist mir eh schon so zuwider, dass es überhaupt im Oktober was gegeben hat. Weil es eben so kurz davor ist, bevor der Jahresmerch kommt. Und ich mag nicht einmal im Monat daherkommen, ja, kauf mein T-Shirt, ja, da gibt's was Neues, ja, da gibt's behinderte Caps, ja, da gibt's ein neues Motiv, kauf, kauf, kauf. Also macht jetzt gar nichts mehr aus den Videos, wo drin steht, kauf meinen Scheiß. Momentan schaut's so aus. Sag ich dir, wie's ist. Und das passt mir nicht. Was ist denn mit euch? Warzen Dani, merci. Klar, Mizi, merci. Christoph, merci. Austrian, merci. Hö, hö, da hab ich noch einen Resub. Ich muss mal mei Mikrofon anschrauben, sonst krieg ich Funk. Ja, nein, is gut! Oh, der Huber is ein neues Mitglied, der kriegt die Privattröte, pass auf. Achtung! Der Erste, der's gecheckt hat, is der Herr Greusamer. Braver, is ein braver Huber Sepp! Das war übrigens der Brunftschrei des Squads. Schon bestellt, Raute, Leerzeichen, Leerzeichen, Leerzeichen. Timmy Boy, nix verbot, ich hab eh schon bestellt. Ich sag, jetzt mal kurz im Ernst. Schluss. Timmy Boy, Schluck, merci für den Fünfer. An den Rest, Herr Huber, welcome to the squad. Das Squadl. Mit Doppel-T. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Huber. Schluss mit Donations. Alert Sound aus. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ein riesengroßes Dank. Anderl! Der deutsche Schnee fällt nicht, er besetzt Gebiete. Na gut, hab ich auch noch nicht kennt. Auf der Heide blüht ein kleines Flöckelein. Dam, dam, dam. Ah, gracias, Elvis Frank. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ich weiß nicht, warum sie nicht anzeigt, weil das wird anzeigt. So, Schluss jetzt. Schluss jetzt mit der Scheiße. Lasst es mir halt dann wenigstens herzoagen, Alter. Ernsthaft jetzt, ich sitz eineinhalb Monate, nicht ganz eineinhalb Monate, aber 5 Wochen. Ich sitz 5 Wochen an dem Ding. Inklusive Video, gut, das hab ich nicht so lang gebraucht dafür, aber trotzdem. Und dann darf ich's nicht einmal herzoagen, weil die Leute nicht da. Es ist einfach unfassbar. Hört halt mit die Donations auf. Ihr kennt euch was kaufen, dann habt's was davon. Und nicht bloß, weiß ich nicht, gefühlt 4 Sekunden umeinander. Nein! 4 Sekunden umeinander von den fetten Vollidioten im Internet! Weiß ich nicht! Du kannst einfach auf Rewind drücken, du kannst es 25 Mal anhören. Mario! Der beste Deutsche, den ich kenne, und das sag ich als Österreicher. Hey, mich als Deutscher bezeichnen, fass ich als Beleidigung auf, das ist schon klar. Hoffentlich. Mario! Merci! Schöne Grüße an unsere Lieblingsnachbarn, was ist, Luki, merci für die. Leute, Schluss jetzt, ohne Scheiß. Don't be, was? Don't be a gentle, it's a rental. Push the pedal to the metal. Was? Herr Dave, ich weiß nicht, was man damit sagen möchte, aber merci, Franzen, merci für den Resub. Leute, ohne Scheiß. Phase 1. Saison 6 ist abgeschlossen. Ich hoffe, jeder da herin, und da gehe ich schwerstens davon aus, hat das Video von gestern gesehen. Ich habe mir Mühe gegeben. Und wie jedes Jahr, ich geh euch gar nicht lang auf den Sack, Schluss jetzt mit der Scheiße. Wie jedes Jahr ein riesengroßes Dankeschön an jeden Einzelnen, der da herinnen sitzt, sich meine Scheiße anschaut, die ich da ins Mikrofon ei. So, jetzt hab ich Hyper-AIDS 9000, das haben wir vorher schon festgestellt. Ich glaub, da sollte ich mich mal bei der WHO melden. Das, wenn man die Substanz, die da drin steckt, aus 3 Jahren Rumgeplärre, das, wenn man, glaub ich, extrahiert und einen Impfstoff draus macht, dann hat man einen Impfstoff gegen Hepatitis AIDS. Hepatitis AIDS. Mindestens. Vielen lieben Dank. Vorab und nachträglich an alle, die es schon gesehen haben, die sich sowas da genehmigt haben, der Jahresmerch ist da. Ich kann ihn wieder nicht herzeigen, weil der Oachkatzl wieder meint, Kruzifix nochmal. Merci für den Resub. Der, wenn jetzt da runterfährt, dann werde ich es einmal in die scheiß Kamera halten. Hepatitis RGB, richtig. Hepatitis RGB. Ihr Vollidioten. Von wem? Dreimal dürft's raten, von wem das kommt. Also, Schluss mit Donations. Einmal im Jahr, ihr wisst es, ich mag das inflationäre, kauf mir einen Scheiß da, kauf mir einen Scheiß da nicht, das sage ich dir ab, seitdem ich das hier mache. Aber einmal im Jahr ist es halt soweit und dieses Jahr ist dumm zusammengefallen mit dem Horror-Oktober-Motiv, das ist noch nicht so lang her und halt jetzt das hier. Dafür ist eine ganze lange Zeit jetzt wieder Ruhe mit neuen Merch-Motive oder Caps oder sonst irgendeinem Scheißdreck. Okay? Ich habe mir Mühe gegeben. Normalerweise zeichnet meine Merch-Motive und so Karikaturen von mir, die du aus den Videos kennst, die zeichnet der Chris vom Trachtman, das ist ein Comiczeichner, der kann das. Ich bin kein Comiczeichner, ich bin bloß der fette Trottel im Internet. Aber weil irgendwie mit Comic Sans sein Logo hinrotzen und dann irgendeinen lustigen Spruch draufschreiben wie, ja, grad ja, gar keine Alkohol nicht. Und dann machen wir noch ein Brezen und ein halbe Glasl dazu und dann sage ich, das ist mein Merch. Das kann ja jeder Vollidiot. Darum sitze ich mich hin und hab das da selber gezeichnet. Achtung, da muss ich fast aufstehen. Da könnt ihr meine Wampen anschauen. Ah. Und ich hab mir Mühe gegeben. Wir treiben uns richtig hin, so. Ah, boah, lecker, das schaut wirklich aus, als hätte ich 400 Kilo, Alter, was ist denn jetzt kaputt? Kaka! Es ist wirklich wunderschön geworden. Da ist der Foodlab Franz. Der ist normal grün, aber der Greenscreen sagt, den schneide ich einfach raus. Da ist der Harry Potter Pimmel, da ist der Necromantas Diablo, da ist der Generator, da sind Skelly Boys, da ist der Rochen. 2023 Merch ist da. Gehst du birgerwear.de, kaufst den Scheiß. Und halt's dein Maul jetzt! So, fertig mit Werbung! Schluss jetzt! Wart, ich tu euch noch en Link schnell eini. https Doppelpunkt www.birgerwear.de. Und die Besonderheit dran, das ist natürlich, schaut das, wenn's genau ist, schaut aus, als hätte ein Vierjähriger gezeichnet. Was erwartest du? Sag, was erwartest du? Ich weiß, ich zeichne genau einmal im Jahr. Für 3, 4 Wochen und dann war's es wieder. Was soll ich machen? Wie in alle meine Schulzeiger. Zeugnisse, Zeiger, ja genau, Schulzeiger. Er war stets bemüht! Okay? Der Wille war da! Wenn er möcht, dann kann er schon. Das ist so die Quintessenz meiner Kindheit, okay? So. Karen, welcome to the squad. Fipsi, merci für den Resub. Okay? So. Gibt's natürlich alles. T-Shirt, Pulli, die ganze Scheiße und jetzt halt einmal! Dankeschön. Ist eigentlich dieses Dankeschön, ist eigentlich dieses Dankeschön, kommt das eigentlich noch an? Aber vor lauter Gewohnheit, vor lauter Gewohnheit hätt ich jetzt halt fast World of Warcraft Classic gestartet. Weil ich seit letzten Donnerstag nichts anderes tue wie mein scheiß Paladin spielen. Der übrigens natürlich schon Level 25 ist, ich weiß es ja nicht. Haben wir irgendjemanden drin, der WoW Season spielt? Na? Okay, weißt du was? Timmy Boy, merci für den Drilling, merci für den Euro, der Geibe ist der mit dem Drilling, merci dir. Habe die Ehre, Birger, hast freilich Mühe gegeben bei der Wampe, sicherlich. Die gibt mir das weiße Europäer Wohlstandswampen. So. Gib mir deinen Mikrostumpf, dann extrahiere ich die ADHS-Spucke. So, wie alt ist denn schon die Tröte? Also das Ding! Weiß ich nicht, wann haben wir die gekauft? Das ist immer noch die erste. Das ist schon eine Zeit her. Die, glaub ich, ist schon am ersten Merch oben. Von 2019. Kann's sein? Ich weiß es nicht mehr. Egal. Freunde der Sonne, wir spielen jetzt! Gamepad ist da. Schalten wir um. Schalten wir erst um. Es ist die Frage, hört ihr das Boot im Hintergrund? Die Frage muss ich immer stellen, was ist, Capture Card, wird schon passen, keine Ahnung. 11 nach is, Metamor, One-Shot, da hast du absolut richtig. Bayern Mann Style, merci dir, servus, Birger, Grüße aus Landshut aus dem Luftschutzbunker der Elternkanzlei? Was ist das? Der Keller von deinem Elternhaus. Ihr hört das Boot rauschen, das ist gut. So, dann schalte ich meinen Monitor um. Wir müssen mal Meta machen. Müssen wir Meta machen, außerdem, wir spielen am Mikro sowieso nochmal. Die nächste Woche wird übrigens ähnlich ausschauen. Außer das Spiel enttäuscht mich jetzt ganz krass, wovon ich jetzt noch nicht ganz ausgehe, aber ist ja wurscht. Leute, Dankeschön, One-Shot, Schluss jetzt, Franz, merci dir. Ja, was passiert heute nur bei Last of Us? Effin Schimmer on point. Stimmt. Da kommen wir gleich dazu. Leute, Dankeschön. Schluss jetzt mit der Donaterei. Wir konzentrieren uns auf das Spiel und stecken wir unseren Finger in den Arsch und blasen wir uns auf. Ist das ein Deal? Ich hoff's. So, Gamepad ist am Stissel. Ich hör was, ihr hört's was. Halten wir unser Maul. Drücken wir auf Story, drücken wir auf Eastbrook Grundschule. Wie wir letztes Mal noch mitgekriegt haben, wir haben am Pferdl umeinander geritten und dann haben sie uns einen Gewehrkolben in die Fresse gepfladert und dann hat's geheißen, Black Screen, perfekter Cliffhanger, da machen wir weiter. Daxel! Merci für den Fünfer, servus Birger, endlich ist Glasfaser da und von 1 MB auf 50 MB aufgestiegen. Jetzt kann ich dich auch in HD schauen. Daxel, Glasfaser und 50 MB ist aber jetzt nicht der Teufel. Müssen da nicht 100 MB stehen? Da, Mann, bist du wieder beschissen worden. Ich weiß nicht. Gifty! Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre. Gifty, Timmy Boy, du bist jetzt der Letzte und jetzt halt einmal, weil sonst krieg ich einen Vogel. Fortfahren. Da, wieder Ladescreen, Viertelstunde. Just PlayStation things. Die Frage haben wir übrigens auch immer und immer wieder. Ja, ich spiele auf einer PS5. Ich bin absoluter Gamepad-Kack-Noob. Ich hab heute einmal ein Bild von meiner Tastatur gepostet im Discord. Dann weißt vielleicht auch warum, wenn's die siehst. Ja, meine Gamepads kommen nie so weit, dass die Knöpfe so abgenutzt sind, weil vorher landen sie normalerweise da in der Wand, da hinten in der Wand oder da draußen im Garten. Auch schon passiert. Tut nicht weh. Panda! Merci dir! Hallo, mit dabei! Zeit ist one. So, jetzt ist Ruhe. Bussi aufs Nussi. Leute, im Ernst jetzt mal kurz, Dankeschön für Season 6. Ab sofort hab ich Mail. Wie hast du uns gefunden? Was tut denn da so? Der USB-Sound wieder gefickt. Scheißhässliche Narbe gefragt. Sehr lustig. Reemstockt? Wie viele sind noch hier? Ach komm, bitte, jetzt kack nicht YouTube wieder. Bei mir fehlt nix. Du kannst das nicht stoppen. Birger, wo? Grüße. Kann ich auf Pause drücken? Jordan! Warte mal. Ich drück auf Pause. Ich hab auf Pause gedrückt, damit, ne, wo? Wieder da. Nein, bei mir auch. Ist schon wieder. Das haben wir irgendwie jetzt mal, sobald wir zum Spielen anfangen, aber das hat doch nichts mit meiner. Falls ihr mich hören könnt, derfts einmal den Stream neu laden. Ja? Im Handy oder am runterziehen oder auf F5 drücken. Und das funktioniert übrigens wirklich, das ist net der 20 Jahre alte Trick. Geht wieder? Hört ihr mich wieder? Standbild? Okay, geht wieder. Dagal, geht wieder. Kurzer Lag. Lul, jetzt geht's, geht wieder. Weiter geht's. Wer sind die Typen? Sind das der Abby ihre Leut? Erinnern wir uns, ich hab die hab ich nicht. Tun wir das wieder weg. Okay. Du solltest nach der anderen Ausschau halten. Was ist denn hier los? Haben wir schon da. Hey, der Schmuggler, den wir in Jackson gekillt haben? Ja. Oh, ist der cool, der steckt sein Messer ein. Was? Was? Sie sind hinter uns her. Deshalb war Nick so zugerichtet. Oh, jetzt glaube ich, gibt's gleich Schlägerei. Wir müssen sie zu Isaac bringen und ihm genau sagen, was hier los ist. Wer ist der Isaac? Ja, ich hab grad mit Isaac gesprochen. Wir haben einen neuen Auftrag. Alle Eindringlinge töten. Oh, Moment, Moment, das ist doch völliger Schwachsinn. Das ist ein Befehl, Mann. Nein, reden wir mit ihr. Das war jetzt eigentlich nur das Nächste, wenn sie auch noch stirbt. Du hast gesehen, wozu sie fähig ist. Du weißt doch gar nicht, wie viele Leute sie dabei hat. Das könnte ein Hinterhalt sein, Mike. Ist egal, wie viele es sind. Wir finden sie, wir töten sie. Kannst du nicht bitte einmal kurz dein Hirn einschalten und einfach... Dina! Ich hab das dumpfe Gefühl, du musst rauskommen und zuhauen. Oder muss jetzt sie auch noch sterben, oder? Nicht herkommen sollen. Dina! Kann ich irgendwas tun? Nein. Und schon was da übrigens. Ich druck eh so schnell wie ich kann. Hab dich, mieser Wichser! Das hat er. Nicht schießen, nicht schießen, das hören alle! Geht schon. Selten hat ein Messerstich in den Hals in einem Computerspiel so massiv ausgeschaut. Wir sollten gehen. Bestimmt hat jemand die Schüsse gehört. Rudi. Schau mal. Sie gehört zu ihnen. Na los, sieh dir den später an. War da ein TV-Sender auf der Karte? Ich hab keine Ahnung. Oh shit, jetzt geht. Nein, nicht wieder gleich Action. Ich hab doch die Steuerung noch gar nicht drin. Ich triff wieder. Nein, nee. Nee, hab ich eine Pistole oder irgend sowas? Hab ich irgendwas? Ja, sehr gut. Scheiße, wie zielt man gleich wieder? Okay, warte mal. Schalt sie aus! Ich hab sie im Visier. Du flankierst sie. Ja, für was hab ich? Da brauch ich nicht umeinander flanken. Für was hab ich da einen Aim Assist, wenn er daneben zielt? Kann mir das jemand sagen? Du gehörst mir. Hallo! Hab ich der jetzt einen Haxen abgeschossen? What? Los geht's. Wie viele hast du gesehen? Okay, tu mir das Gewehr her. Scheiße, wir müssen hier raus. Den Revolver her. Chillig. Alter, wie haben die beieinander? Oh, so einen Headshot gefangen. Also entweder trefft man gar nicht oder in den Kopf. Hab ich schon gesehen. So, warte mal, tu mal. Ja, tu mal einen Revolver her. Nachladen, tu mal auf R. Ich muss mich erst mal wieder an die Steuerung gewohnen. Wie gesagt, ich bin ein absoluter Dingsbums-Kack-Noob. Da jemand draußen. Wir gehen nur in der Hocke. Sag ich dir, wie's ist. Wie laufen wir gleich wieder? Hier lang! Weiter! Säubert die Räume! Oh, Headshot, hab's genau gesehen. Immer wieder so. Scheiße. Wo ist da noch einer? Da ist noch einer, gib mir's Gewehr. Okay. Nein! Ja, Alter, sie fangt. Ist okay? Ja. Wir heilen uns. Gut. Hätt schlimmer ausgeh kenna für den ersten Fight, Kinder. Hätt schlimmer ausgeh kenna. Gib mal, gib mal. Da haben wir auch nix. Gib mal Pumpgun. Pumpgun ist wichtig. Was haben wir da? Wild Redeem, Reaper, Mercenary, Bussi aufs Nuss. Wir müssen jetzt Munition finden. Los. Hast du wieder nix dabei? Alter, dem haben wir einfach die Bratzen abgeschossen. Ja? Schleudert damit, du Wichskind. Haben wir mir einen. Nein, haben wir nicht. Aber irgendwo vorher ist eine Flaschen da gelegen. Ich hab's genau blinken sehen, da ist, die nehmen wir natürlich mit, die können wir nämlich schmeißen. Was haben wir da? Hat keiner von euch Wichser Munition droppt? Das ist ein Witz, oder was? Immer schön aus der Deckung rausballern. Da haben wir was. Oh ja, die ist wichtig. Das ist hier. Pam. Wieso wechselt dann, wenn ich auf R drück? Ich brauch. Kapier jetzt nicht. Wieso? Auf R1 lad ich doch noch. Gängen da bloß zwei Schuss ein, oder wie sag ich das? Oh, da haben wir was, da haben wir was, da haben wir was. Das nehmen wir natürlich mit. Das können wir brauchen. Da haben wir auch was. Nein, haben wir nix. Hat jetzt da keiner von denen Munition droppt? R1 halten. Achtung. Ah, R2 ist noch lang. Kurz R1 ist Waffen wechseln. Das hab ich gar nicht gewusst. Okay. Wieder was gelernt. Ja. Sofort alle hier runterkommen! Toll, mehr von denen. Woher kamen diese Schüsse? Okay, jetzt müssen wir's vielleicht leise killen, hä? Du, übernimm die Cafeteria. Ich bleibe hier. Vielleicht ein bissel, weißt du schon, ein bissel Munition sparen und einmal. Hören uns die? Ah ja. Was ist denn? Ah ja. Leg dich hin, leg dich hin, bevor er ums Eck kommt. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Sehr schön. So, wen haben wir noch da? Da ist niemand in der Nähe. Er geht da drin umeinander. Okay. Da ist was, da ist Zeig gelegen, ich hab's schon gesehen. Da hinten ist er. Ja, chill. Waren die nicht zu zweit noch heraus? Das ist auch nei, das hab ich jetzt absichtlich ausprobiert, ob man auch halbwegs frontal hingehen kann. Da sehen die, die Zombie-Typen sehen die schneller. Da oben. Mehr von ihnen. Oh shit. Ich weiß nicht. Verteilt euch. Wir legen uns hin, wir legen uns hin. Und beten. Okay, chill, chill, chill. Oh, Scheiße, kommt der da her. Oh shit, oh shit, oh shit, der kommt natürlich da. Nicht bewegen. Scheiße, die sind zu zweit jetzt da. Komm, dreh dich um, dreh dich um, dreh dich um, dreh dich um, dreh dich um. Komm, dreh dich um. Wenn ich jetzt einmal auf Kreis drück, steh ich dann auf oder geh ich in den Hocken? Okay, das ist schon mal gut. Ich probier's jetzt einfach. Okay, passt. Chill, wo ist sie? Oh ja. Ja, das ist jetzt ein wenig verzwickter wie vorher. Ist da noch jemand? Nee. Okay, packen wir uns erst ihn da rechts, hätte ich vorgeschlagen. Die anderen zwei sind irgendwo da drin. Ah ja, schau. Will ich nicht hin. Ja, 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 ja. Da hinten umeinander pimmeln. Und tschüss. Nein, nein, leg dich hin, leg dich hin, leg dich hin! Da war was. Sieh mal nach. Gehen wir da um. Shit. Gehen wir ganz. Konzentration, Kinder. Wie viel sind jetzt das da heraus? Ah ja, drei sind heraus. Wie viel haben drin? Da was? Jetzt gar nicht. Da vier. Konzentration, Birger. Wir lassen uns jetzt da nicht. Oh. Die sehen her, das is nix. Dann müssen mer uns die Einzelnen snacken. Das schaut doch gut aus, der da kommt. Du schaust doch genau richtig aus, du Pisser. Na, was is? Und auf Wiedersehen. Stor zur Ablenkung schmeißen geht, ja. Oh, es war einfach. Traumtänzerin, merci für den Zwickel, Wildredeem, merci für den Resub. Bussi aufs Nüssi. So, kurz lauschen. Wir haben übrigens auch Bewegung, glaub ich, beim letzten Mal geskillt, während dem Lauschen. Das ist diese, viele Leute das Spiel vielleicht nicht kennen, keine Ahnung. Da kann man, ist ein bisschen ein Wallhack. Also, ein bisschen ein Cheat is, muss man ganz ehrlich sagen. Weil da sieht man dann die weißen Punkte da durch die Wand und dann weiß man grob, wo Gegner sind. So, jetzt ist die Frage, ja, jetzt, wenn er da ums Eckerl geht, müsst mer viere sprinten und abstechen, damit's da nicht herseht. Jawohl. Und tschüss. Und sie da hinten müsste die letzte sein. Wenn ich richtig sehen kann. Scheiße. Hat irgendjemand aufgepasst, ob die Loot droppt haben? So wie jetzt. Ah. Ist sie die letzte? Verstecken wir uns da an der Ecke. Kein Risiko eingehen. Keine Munition. Keine Munition verschwenden. Ja, da kannst du schauen, was du möchtest. Hallo und tschüss. Alle schön sauber, einer nach dem anderen. Messer in alles. Das wollte ich nicht, ich wollte eigentlich die Waffen wechseln. Ich wollte eigentlich die Waffe wechseln. Warum man das jetzt tut, das weiß ich nicht. Das sind echt viele. Ich hab's gesagt. Nachladen, passt. Jetzt gehen wir aber noch schnell in den Bunker da rein. Waren das alle? Ich glaub schon. Hey, wenn ich sag, ich bin normalerweise nicht so der Sneaky-Spieler, ihr wisst das. Da ich aber mit dem Gamepad nicht gescheit zielen kann, bleibt mir nicht recht viel anderes übrig, als dass wir das ein paar Mal tun müssen. Macht schon Spaß, so ist das nicht. So, laden wir gleich mal nach. Was haben wir da? Oh ja, das können wir auch brauchen. Wobei wir nicht einen Damage haben wir gekriegt. Oh ja, ein Haufen Werkstattl schon. Oh ja, ein paar Beil. Gibst mir mal die Beil? Sehr schön. War klar, dass da Loot drin ist. Wenn das kein Like nicht wert war, dann weiß ich's auch nicht. Mindestens, wie viel sind jetzt da gestorben? Sechs, sieben. Das muss einmal sieben Likes wert sein, mindestens. Weil grad jemand schreibt, die Teeny Weeny schreibt das grad, ist aber voll spannend. Ist ein sneaky Gameplay spannender zum Zuschauen als Drumballerei? Kommt wahrscheinlich drauf an, oder? Also, ein bisschen ballern schadet auch nicht. Ich mein, du kommst eh manchmal nicht aus. Muss ich bloß noch mal schauen, wie man sprintet. Warte mal. Ja, das war nicht sprinten. Wie? War auch nicht sprinten. Wie lauft man gleich wieder? Bin ich behindert? Zuhauen. Finger. Das war Healing, das haben wir schon ein paar Mal gelernt. L1. Ist das Sprint? Ja, tatsächlich. Tatsächlich. Maima, merci dir. Freaky, merci dir und merci an den Rest. Ja, da schaut's auch schon wieder. Ich seh halt das da schon. Sieh dir das mal an. Das ist alles schon wieder so Deckungs-Gameplay. Ah, sieh dir das mal an. Schau mal. Ja, gehen wir mal nachladen. Nein, da drüben. Ellie, runter. Ah, nicht, nicht, nicht. Hey, ihr zwei. Der Eindringling ist weg. Was? Hast du was gesehen? Wie viel sind denn das? Zwei? Das ist ja lächerlich. Ich suche hier drüben. Aber es ist wahrscheinlich auch so eine kleine Tutorial-Einlage, um zu zeigen, dass man halt, im ersten Teil hat man nicht kriechen können, wenn ich mich richtig erinnere. Es ist halt, um das Gameplay ein bisschen zu erklären und zu erläutern, dass das jetzt auch möglich ist und für was man's nutzen kann. Hab ich so das Gefühl. Was denn da? Wie krabbelt man jetzt da rum? Oh, ich seh ihn schon, ich seh ihn schon, ich seh ihn schon. Hier ist niemand. Ich hab kein gutes Gefühl. Was ist mit dir? Na los, wir checken das. Okay. Chill die Kniescheibe, die sind alle meilenweit weg. Jetzt krabbelt man da raus. Schauen wir, was er tut. Wenn er jetzt da nach rechts geht, gehen wir links raus und. Ja, oder machen wir es so? Ja, okay. So. Die Frage, wie nah dass ich da. Und sofort wieder schauen, wo der Rest ist. Okay. Net, dass da jetzt rechts einer rumkommt. Na gut, dann schauen wir da unten durch. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Nur die Ruhe. Tu mal Pistolen anladen. Wollt ma eigentlich noch da. Achtung, naladen. Ja. Das Gwas, Schrotflinte aus, passt schon. Ja. Wo ist noch? Da ist jetzt kaum der Kamerawinkel ein bissel gar bescheiden. Wo sind die anderen? Die hab ich net einmal in Reihe. Schon mal Freundin da, ja. Net, dass ich da außikrabe. Das war wieder typisch Birger. Krabest außi, Kasperl steht vor der Haustür. So, wo sind jetzt die zwei? Ist das ein Witz oder was? Hä? Sind die gegangen oder wo sind sie hin? Spinn ich jetzt oder was? Ich versteh's net. Da oben. Die waren doch zu dritt! Ja gut, dann leg's mir am Arsch. Gib mal das Gewehr. Ich hab irgendwie das Gefühl, ich muss auf Distanz schießen, dann sind die wieder weiter. Ich bin verwirrt, die sind einfach weg. Okay. Dann sind sie halt weg. Haben wir zu lang gebraucht wahrscheinlich. Egal. Wir schleichen mal trotzdem weiterhin. Was ist da unten? Kann ich da oben? Schaut mich net so an. Ne, schaut mich net so an. Oh, da ist ein Haufen Loot. Ist das ein Safe Room? Immer wenn's so sicher ausschaut, glaub ich einer kein Wort net. Achtung. Tötet ab hier alle Eindringlinge. Ich schicke zusätzliche Einheiten, um die andere Frau zu finden. Kommt abends in die Basis zurück, bringt alle verfügbaren Vorräte mit. Kann man das net wenden? Also, nein, kann man net. Okay, sie haben die Aufgabe, uns alle zu töten. Das hätt mich jetzt aber auch gewundert. Ich bin mir noch net so hundertprozentig schlüssig, wer die sind. Und das ist der Abby ihre Leit. Abby ist übrigens die, die den Joel mit dem Golfschläger erschlagen hat. Ja, mittlerweile haben wir wieder ein bissel Pistolenmun. Nachladen. Wehrmun, Pumpgun-Mun. Ja, mit dem gehen wir weiter. Net vergessen, wir haben auch so Granaten, die kann man eigentlich auch mal einsetzen. Vor allem, wenn zwei Leute auf einem. Ich muss darauf hinweisen, weil's net hilft. Wenn du so am Eck stehen bleibst, diese Kleinigkeiten, dass dann ihr Händ hebt und da an die Mauer anhält und so vierer luert und so. Das sind halt lauter so Sachen, die sprechen für ein gutes Spiel. Molotow-Cocktail haben wir auch noch. Jetzt pass mal auf, können wir was craften. Ja, ein Molly können wir craften, damit wir wieder Platz haben für das Zeug da. Molotow kann man brauchen, das haben wir letztes Mal schon gesehen. Da stirbt nämlich auch gerne mal ein Dings dran. Ein Klicker. Da noch was drin? Nö. Fuck. Wie, da ist jetzt zu? Was ist hiermit? Was ist womit? Oh, gute. Gute Freundin haben wir da. Gibt's zur Belohnung auf die Nacht wieder eine Schere. Gameplay-Features lurren. Ja. Da wird reingelurrt. Der Christi schreibt: „Also Birger, ich spiel's grad parallel auch zum ersten Mal. Was ein Granatenspiel, da haut's dir die Stöpsel Meter weiter aus.“ Ja, ich bestätige bis jetzt. Ich hoff, du hast den ersten Teil gespielt. Das ist doch. Hunde? Komm. Hat's im ersten Teil Hund gegeben? Sofort. Irgendwie müssen wir zur Straße. Nein, nicht Healing, das ist Laufen. Kann man da umspringen, meinst? Ey, Mädel, spring mal. Was sagst du? Ich würd halt schon sagen. Oh, da ist eine kistige Kiste. Können wir da was looten? Nö. Probieren wir's! Da! Geschafft! Komm schon! Was a close one, aber ist gegangen. Da ist garantiert wieder Loot herin. Mal rundum schauen, wie macht sie sie? Passt schon. Wenn sie da springen kann, kannst du auch da springen. Das nehmen wir mit. Was haben wir da? Das nehmen wir auch mit. Beducken wir uns wieder, weil wir nicht. Jetzt hab ich schon gemeint, da steht schon wieder ein Gegner. Was haben wir da? Was haben wir da? Wir müssen zur Straße. Wir müssen zur Straße, das sagt sie ein wenig leicht. In der Kich gibt's garantiert nochmal en Schublad zum Aufmachen. Was sag ich denn? Als hätt ich's schon mal gespielt. Nein, natürlich nicht. Du musst Gewehr nachladen. So is er brav. Oh, gibt's sogar zwei schon hin. Hast du noch nicht gespielt? Oh, sie gelangt sogar hin, währenddessen sie en Schubladen noch in der Hand hat. Einfach ein gut gemachtes System. Ey, Kinder, wisst ihr überhaupt, dass wir uns morgen um 3 Nachmittag im Stream sehen? Das glaubt's mir jetzt wieder nicht, gell? Wisst schon warum? Morgen? Wisst ihr warum? Hm? Ich hoffe, wer's nicht weiß, is kein Pro-Gamer. Rockstar is der Entwickler. Muss ja nicht jeder wissen, aber eigentlich schon. Über 200 Millionen Mal verkauft. Fast, es is das einzige Spiel, das, Minecraft lasst man mal aus, dann is das meistverkaufte Spiel der Welt. Glaub ich. GTA 5. Und Rockstar Games hat announced, angekündigt, morgen den ersten Trailer zu bringen. Und das Internet rastet aus. Oh, Cutscene, Entschuldigung, weiter geht's. Okay, sieht gut aus. Da sind einige noch hackeln. Ja, gut. Scheint okay zu sein. Darum machen wir da ein kurzes Video draus. Schau mal hier. Ein Videostream, so. Reden wir gleich weiter. Sturmlakai! Den hab ich übersehen, aber tritt zurück. Merci für den Resub. 18 Monate. Bussi aufs Nussi. Lies den Brief. Jordan. Herr Hofemoos. Als ich erst noch vor 2 Wochen beim TV-Sender Wache schieben. Welcome to the squad. Scars wurden dort gesichtet. Hier ist etwas zur Erinnerung, Leah. TV-Sender. Meinst du, sie ist noch da? Wir müssen's rausfinden, oder? Also, es ist bei diesen hohen Gebäuden. Da lang. Was genau haben wir jetzt rausgefunden? Wer ist? Wir suchen mal noch an Joel seinen Bruder. Okay. Oder? Was sie? Holen wir uns Leah. Holen wir uns Leah? Wer ist Leah? Hallo, kann mir mal schnell jemand auf die Sprünge helfen? Hab ich von letzter Woche wieder irgendwas vergessen in meiner Behinderung, oder? Reaper! Morgen! Vielleicht, weil ich Geburtstag hab. Weiß ich nicht. Ja, ich mach da einen Geburtstagsstream. Wen haben wir jetzt? Das kapier ich jetzt nicht ganz. Ui, bitte lauter. Du hast da einen Lautstärkeregler, das weißt, oder? Oder? Nein? Alles klar? Scheiße. Ja. Ich dachte schon, es ist aus. Übrigens. Einer der Wolfs ist gleich Abby. Danke, Mizi, das wollte ich hören. Gut, dann machen wir mit. Fedra. Das sind also die Wolves. Schwer bewaffnet. Ja, allerdings. Die Wolves haben einen Hund. Ich mag nicht auf Hund schießen. Tommy meinte, das. Oh, Hund machen mit Sicherheit auch im hohen Gras wahrscheinlich einen Riesenstress, oder? Nein. Hört sich zumindest erst einmal nicht gut an. Halt die Augen nach Patrouillen. Bist im Vergleich mit dem Spiel ein bisschen lauter, dann mach ich mich wieder ein wenig leiser. Pass auf, dann tun wir mich da auf minus 7. Und dann müsstest du jetzt halt hier ein bisschen leiser sein, jetzt kannst du ein bisschen lauter sein. Ist das okay so? Sobald sie merken, wir sind aus der Schule raus. Und dass ihre Freunde tot sind. Meine wichtigste Frage ist, kann ich mich jetzt da in die Lett reinschmeißen? Tatsächlich kann ich das schon. Hm? Bin ich jetzt bis zum Arsch nass? Tatsächlich bin ich das. Nein, das sind die Details, die muss man rausfinden. Was haben wir da? Da schaut's nach Loot aus. Da schaut's nach Loot aus. Ich seh's ganz genau, dass da nach Loot ausschaut. Und da ist auch eine riesengroße Blutletten am Boden. Jetzt schaut's doch gar nicht so gut aus da drin. Schauen wir mal. Haben wir was? Haben wir da, haben wir voll. Wir können auch nimmer mehr craften. Eigentlich alles, was mich interessiert, sind nur ein paar so Hodern, ja. Da haben wir nix. Es ist übrigens zufällig von Run to Run, hat letztes Mal jemand geschrieben, du findest nicht immer an der gleichen Stelle das gleiche Zeug anscheinend. Ich kann mir sehr gut vorstellen, anhand von deinem aktuellen. Bereit. Oh. Schau her, nicht bloß ich hab die Blutspur. Doch lieber die Sicherheitspumpgun. Also bei. ausgewichen! Wie der Chef selber. Hast du ihn? Aber en Schuss hätt ma net brauchen. Shit. En Schuss hätt ma net verbrauchen müssen. Birger, du hast wieder, aber ich hab ihn wenigstens getroffen. Gott sei Dank, Mann, gibt's eine Pumpgun, die ma net hergenommen haben. Good job. Das ist die Frage, ist mei Hacki hat noch vier Schläg, das Ding hat vier Schläg, na gut. Das nehmen wir mit. Hacki ins Knacki. Sehr schön, ja. Da, wo's hingehört. Ne? Um den ist's net schad gewesen. Du, um den ist's net schad gewesen. Ich glaub, langsam haben wir so viel Beierl beinanner, dass ma mal wieder was skillen kann. Schauen wir mal, was haben wir da? Zum Waffen ausbauen. Ja, Munition ist immer gern gesehen. Da haben wir noch was. Was ist mit dem Typen passiert da herin? Ich lese vor. Lesestimme, einräuspern. Ich wurde gebissen. Tina ist tot. Seit einiger Zeit haben wir uns auf den Patrouillen betrunken. War so ein beschissener Posten, keine Infizierten, keine Scars, die hinterste Pampa. Ihr Bruder brennt heimlich Schnaps, also haben wir getrunken und geredet. Das lief monatelang so. Wir torkelten gerade durch den Lebensmittelladen, als uns diese Runner überrascht haben. Der Runner. Ihr Bruder soll wissen, dass es mir leid tut. Ich habe versucht, sie zu retten. Sag meiner Mutter, dass ich sie liebe. Chevy. Tja, Chevy, hast wohl e Hacki ins Knacki gekriegt. Hilft net. Scheiße gelaufen, Chevy. Chevy to Levy. Da, oh. Ja gut, dann gehen wir wieder, oder? So, schauen wir mal, was wir skillen können. So schaut's aus. Da können wir nix mehr craften, nix craften. Da kann man mal was rein craften, warum nicht? Aber wenn wir das Ding so selten hernehmen, schauen wir mal. Wir haben 69 Pillen. Nice. Was haben wir da? Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit 2. Bewege dich im Lauschmodus deutlich schneller, halte R1 gedrückt, um neue Gegner durch Wände aufzuspüren. Haben wir's doch nicht geskillt. Aber das wollten wir, wenn ich mich richtig dran erinnere. Was haben wir da? Fertige Verbesserungen für Nahkampfwaffen. Jetzt hab ich noch Rezepte für Bindung, Klinge und Nahkampfwaffe. Was haben wir noch? Fertige alle Gegenstände doppelt so schnell an. Das ist mir eigentlich wurscht, weil ich das während dem Kampf sowieso nicht tue. Die Frage, ob man uns später noch ein bissel dazu treibt, aber gut. So, Alter, was ist? Wir nehmen den Rauschmodus. Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit 2 und da haben wir durchstehen. Du überlebst normalerweise tödlichen Schaden mit geringerer Gesundheit und hast eine Möglichkeit zu. Das hört sich gut an. Das skillen wir hinein. Und wie heißt das Ding? 60, brauchen wir noch 31. Jason! Merci dir! Da ich heut Geburtstag hab, aber geben schöner wie nimmer ist, Bussi aufs Nussi. Immer die, wenigstens sagst du das direkt, dass du Geburtstag hast. Und es ist nicht nur so ein subtiler Hinweis. Küsschen aufs Nüsschen, alles Gute, Jason! Saufst du Flaschen Jason Walker auf mich. Hab ich Rauschmodus gesagt? Der gute Rauschmodus. Freilich. Was hast denn du gemeint? Haben wir nicht so Gaudi da. So, ist das ein Sechser-Drohme da drin? Jawohl. Kriegen wir. Haben wir noch was zum Nachladen? Haben wir das Ding? Na gut, weiter geht's. Ah, lass es, lass es. Natürlich ist das Rauschmodus. Das ist wieder für eine Frage, ich versteh's nicht. Da haben wir noch eine Bude. Alle looten wir mir umeinander, Kinder. Was? Ach, da waren wir schon. Nein, da waren wir noch nicht. Da waren wir überhaupt nicht. Ah, Sammelkärtchen. Gehen wir noch schnell auf. Da kommen wir nicht auf. Hättest du da mal aufgeschaut, du Trottelbirger. Na gut, dann gehen wir wieder. Also kurze ruhige Passage muss auch mal sein, das ist ja klar. Das ist ja klar. Wobei es da schon wieder nach Stress ausschaut. Ah, so Open Field ist immer Stress. Open, ja, mit sehr viel Deckungsmöglichkeit und so. Stinkt immer nach Stress. Tun wir gleich mal. Das beschäftigt mich. Warum haben sie Tommy und dich nicht getötet, als sie die Gelegenheit hatten? Ich weiß nicht. Leichtsinnig. Vielleicht sind sie dumm. Vielleicht sind sie dumm. Vielleicht. Was ist da? Was möchtest du? Was? Was? Vielleicht wart ihr nur nicht die, nach denen sie gesucht haben. Also haben sie euch gehen lassen. Sie haben uns ganz schön verprügelt. Der eine Typ, Jordan, hat mir ins Gesicht getreten. Ja, aber warum haben sie es nicht zu Ende? Ist doch egal. Sie haben's verkackt. Stimmt wohl. Ja, weil sonst das Spiel gar war, hättest du einfach das als Antwort gegeben. Es wird alles durchgesucht, Leute. Was ist diese Flasche? Was? Die im TV-Sender? Da, was? Lea. War sie die mit dem Zopf? Nein. Ich erinnere mich nur noch, wie sie um dieses sadistische Arschloch heulte, als ich ihn aufgeschlitzt habe. Also, was hast du mit ihr vor? Herausfinden, was sie weiß. Herausfinden, wo die anderen sind. Dann weitersehen. Willst du sie fragen, warum sie es getan haben? Ja. Natürlich wollen wir wissen, warum. Es geht halt da drum, die Abby hat en Joel umbrocht, das ist der Protagonist vom ersten Teil, in den man sich eigentlich ein ganz Spiel lang, 15 Stunden lang hineinverliebt. Das ist die Frage, wo geht's denn jetzt da weiter? Kann man da drüber springen? Erinnert dich irgendwas davon an das, was Joel über seine Vergangenheit gesagt hat? Wie willst du das machen? Ich weiß überhaupt nicht, wo es hingeht. Do not block. Gut, sprinten wir mal ein bissel. Wenigstens hat er mal was. Heilige Scheiße. Weißt du, wie oft er mich beinahe vergiftet hat? Was meinst du, warum ich angeln gehe? Okay, chill mal, chill mal, chill mal. Wir haben am Dach oben einen, links einen, zwei da hinten. Dann red nicht dauernd übers Essen. Ja. Tu mir das hier. Oh, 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 oh. Okay. Na, wo zum Teufel ist das Mädchen? Ja, ich werd jetzt dann da reinkommen und euch alle abstechen, so schaut's aus. Sie ist wirklich kein Scar? Kommt man da auf? Sie saß auf einem Pferd. Gehen wir mal außen rundum. Gehen wir mal außen rundum, ob wir da aufkommen und erst einmal den Typen oben wegzwirken. Und Schmidti! Haben wir gestern direkt für wieder 145 Euro Merch. Ja, Alter, übertreibt's halt nicht gar so. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, Schmidti, lass deinen Fünferstecker, merci dir. Ich glaub, es gangt. Da sind noch fünf Trinkgeld, jetzt haben wir die 150 voll. LGS Österreich, merci für den besten Content auf YouTube. Es ist ein bissel übertrieben, glaub ich. Vielen lieben Dank, Alter. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich sag's, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön. Außer Dankeschön. Sagen wir halt einfach mal Dankeschön. So, jetzt passen wir auf. Jetzt. Da ist doch das andere Arschloch hier. Ah ja, da ist er. Hab mich schon da luscht. Tu dich nicht da. Schau weg jetzt, weil dann kann ich aufkommen und stich die ab. Das ist gut für uns. Da noch einer? Bleib stehen, bleib stehen, bleib. Ich seh! Haben sie das jetzt kapiert oder nicht? Haben sie es kapiert oder nicht? Haben sie es kapiert oder nicht? Ich hör keinen Laufschritt. Da hinten ist ein Lord da auf alle Fälle. Wenn jetzt da jemand aufsteppt, kriegt er sofort das Geweih in die Fresse. Das war beschissen knapp, Alter. Ja, irgendwas kapieren sie schon. Dann müssen wir runter und durch die Bude durch. Hilft nicht. Kriegen wir schon. Schauen wir mal, wo die anderen zwei sind. Die seh ich momentan aber gar nicht. Die müssen eigentlich irgendwo unter uns sein. Gehen wir am Auto runter. Die schauen nach dem Typ, ja, auf das hätt ich eigentlich gewartet die ganze Zeit, aber. Ah, die zwei da drin sind halt gefährlich. Da muss ich warten, bis die weit genug auseinander sind. Da muss ich warten, bis die, oder können wir die beide vielleicht snacken, weil meine Freundin hilft mir ja dabei. Jetzt ist, oh shit, fuck. Ich glaube, wir sind nicht allein. Los, komm mit. Scheiße. Gebe Deckung. Scheiße, scheiße. Ich hab sie! Verflucht noch mal! Feigling! Okay, los geht's. Na, was ist mit dir? Bist du dumm und gehst einfach nochmal zurück, oder? Was ist denn dumm? Bist du behindert? Du Rindvieh. ganzen Tag so weitergehen. Na, was is? Na, was is? Ja, wo schleicht's nummer? Was? Komm jetzt! Schleich mer e Viertelstund. Hab dich! Was war das? Schieß halt! Was tut die Kamera? Alter! Und deswegen hass ich's Gamepad. Was war das? Ich hab net en scheiß Kamerasepp, mer so rundum dreht. Weiß der Teufel, was das jetzt war. Na ja, gut. Gut. Das hätt mich, es war so schön. So schön war's. Aber nein. Kennst du einen von denen? Nein. Was auch immer das wieder war. Na ja, gut. Hilft net. Oft einmal, da hast du Pech. Mann, diese QZ ist riesig, oder? Ziemlich riesig. Ja, schauen wir, ob die anderen zwei was droppt haben. Glaubst du, hier sind überall Wolves? Hoffentlich nicht. Hopp, ja, freilich hast du was droppt. Da schau hin. Wunderschön. Nemm ich mit, hast du was droppt? Ne, weil mehr wie zwei Pistolenschuss lassen sich aber net fallen, die Huren. Hey, erinnert mich noch, wie man Taschenlampen einschaltet. Ganz was Neues. Da stinkt's dermaßen noch. Eigentlich hätt man ja einfach en scheiß Molotow-Cocktail ins Gesicht werfen sollen. Die zwei Vollidioten, sind die behindert. Da laden wir noch. Hat jetzt das da eigentlich irgendwas gebracht? Nicht wirklich, gell? Aber das ist ein riesengroßes Gebiet, Mann. Wir kommen auf Karten schauen. Wo müssen wir überhaupt hin? Zu dem hohen Gebäude hat's irgendwie geheißen, oder? Da hinten schaut's nach hohen Gebäude aus, da gehen wir hin. Da haben wir noch einen Shop. Servus, Empfindlichkeit höher stellen, da wird's ja noch schlimmer. Es war jetzt eigentlich gar nicht so die Geschwindigkeit des Kameradrehens, sondern eher, dass einfach sich das Ding irgendwo hindreht. Ich hab eigentlich nur auf Ausweichen gedrückt und der Kameramann dreht sich im Kreis. Halloween-Zeug. Halloween-Zeug. Ein paar dieser Sachen sehen witzig aus. Der Yorick. Finde ich nicht. In jungen Jahren. Uh. Pistolenschuss nehmen wir natürlich schon mit. Ja, was jetzt? Hallo? Magst du nicht looten? Doch. Schon. Hätte man sich eigentlich auch vorbeischleichen können, gell? Keine Ahnung, wo wir hin müssen. Map! Map! So. Noch mit da hinten. Immer erst die abgelegenen Winkel. Wobei, da schaut's mir eher so, als tät's weitergehen. Schauen wir uns eine Tankstelle an. Tankstelle kann gut sein. Tankstelle ist allweil für ein wenig Mun gut. Aber auch vielleicht für einen Klicker. Da ist finster drin. Ja, Moment. Schauen wir mal, was da los ist. Ist da was los? Ja, was? Scheint mir nicht so. Ist vielleicht aber auch für eine Werkbank gut. Vielleicht kann man ein bisschen was aufschwanzen. Ja, oh ja, hat sich schon rentiert. Gewehrschuss ist stark. Gewehrschuss, strong. Dann haben wir da noch ein paar Teilchen. Die nehmen wir alle. Da haben wir auch noch Teilchen. Da ist doch da mit Sicherheit eine Werkbank herin, hä? Werkbank herin. Was haben wir für Waffen? Eine Pistole. Jawohl. In alles wieder ein. Hat sich zwei Gewehrschuss schon. Ja, hat sich schon rentiert. Warum hab ich das Gefühl, dass da jetzt gleich wieder irgendein Piss. Was ist denn da drin? Eine Flasche. Haben wir schon, brauchen wir nicht. Da haben wir überall voll. Was? Noch eine Patrouille. Mach das nicht, Mann. Dem Gestank da kommt dir jedes Essen wieder hoch. Okay, nächste Patrouille. Auf dem Weg da jetzt. Du, wir sehen sie. Ich sehe drei. Was haben wir da? Two Lookalike Messer, Pro-Tipp. Du, wennst X und gleichzeitig einen linken Stick nach unten drückst, machst du 160-Grad-Drehung. War keine Absicht. Hätt ich vielleicht nicht jetzt da sollen. Naja, die snacken wir uns wieder einzeln, da ich sagen, irgendeiner ist schon so blöd und geht bis da rein. Und einer ist schon so blöd. Da, sie ist so blöd. So denn. Hallo! Halt einfach dein Maul. Und tschüss. Ja, ja. Und dann umeinander trenzen, ich weiß eh, was ist. So. Keinen Schuss brauchen wir. Aber wo ist denn der andere? Da draußen. Steckt der da her? Und tschüss. Da ist übrigens besagte Werkbank, hab schon gesehen. Ich wart drauf, dass ein Klicker aus dem Spiel ist. Das haben wir letztes Mal schon gehabt, der ist aus dem Scheißhaus gekommen. So. Jetzt ist die Frage, ist er der Einzige da draußen oder? Nein, herin haben wir auch noch einen. Also sind sie noch zu zweit. Schauen wir mal. Ah, da sieht man die bloß von draußen. Das gefällt mir gar nicht. Wo ist der andere? Der da allein draußen, oder? Haben wir da noch einen? Oh, doch, da ist er. Jo, moin, Meister! Meister! Bist du der von draußen? Achtung, links von dir. Ah, ich hab schon gesehen. Ja. Mei Weiberle, geh du mir aus dem Weg. Wie war denn das? Checkt eh nix. Sei einfach still. Sei einfach still. Okay, tschüss. Was? Wer sieht mich da? Kacke, tauschen wir aus. Wer ist denn jetzt da noch? Ach, da ist noch einer. Da ist noch einer. Okay, ist doch gar nicht so einfach, wie ich das dachte. Geht jetzt da ums Auto rundrum, oder wie? Gehen wir einfach mal raus und schauen. Ich weiß nicht, wer mich jetzt gesehen hat. Ich weiß nicht, wer mich sieht. Ich weiß nicht, wer mich sieht. Ich weiß nicht, wer mich sieht! Ich dachte, da war jemand. Bei dem Truck! Ich weiß nicht, wer mich sieht! Nagelt sie fest! Verflucht noch mal! Nicht nachlassen! Wichser. Mein Gott, für was hat mich ein Auto eben? Wenn du mich töten willst, dann mach doch. Ja, mach ich ja. Wenn du dich traust. Ja, halt dei Maul. Ey, mit dem Hacke! Ey, wo? Ich find, also, ich lass mir schon was eingehen, aber ich ziel und das Ding snappt nicht automatisch am Gegner, sondern daneben. Wie viele haben die dir hinterhergeschickt? Naja. Zu viele. Ach, nimm das Medikit, du Rind. Und dann fertig machen. So. Warte mal, machen wir so. Anfertigen. Los. Schalt Auto-Aim aus, trifft ja gar nix mehr. Ich kann einfach nicht mit Controller aimen, das ist halt einfach. Woher denn auch? Da möcht ich irgendeinen Controller, 15, ja, sagen wir 25 Jahre Controller-Aimer sehen, der noch nie eine Maus und eine Tastatur in der Hand gehabt hat. Spielen wir Dust 2, One-on-One Counter-Strike mit der Maus. Wünsch dir viel Spaß, Alter. Es geht 100:0, das ist garantiert, Alter. So, haben wir nachgeladen? Haben wir nicht nachgeladen. Nachgeladen wird. So, und die Pisser da drin irgendwie Loot. Schauen wir mal. Hast du Loot? Weiß ich nicht. Ist mir jetzt aber auch wurscht. Vielleicht bringt. Ja, jetzt warte mal. Man kann ja an der Werkbank. Wo ist denn die Werkbank? Da ist die Werkbank. Ja, jetzt pass mal Obacht. Vielleicht hat das ein bissel was mit der Stabilität von der Waffe zu tun. Man kann die Waffen ja ausbauen. Bei der Schrotflinte haben wir zum Beispiel schon mal Kapazität ausgebaut, aber noch keine Stabilität. Und beim Gewehr auch nicht. Und ganz ehrlich, Das Gewehr is, glaub ich, eine gute Waffe. Da jetzt auf, was hab ich jetzt da? Genau, Stabilität kost 50 und Schaden 100. Dann nimm ich jetzt einmal die Stabilität und beim nächsten Mal bauen wir den Schaden aus. Wobei 25 Prozent Schaden gar nicht so wichtig sind. Da lag ein neues Hackel bei dem Dude vorne an der Kasse. Schauen wir uns nochmal an, kann sein, dass ich da das Falsche genommen hab. Schauen wir einfach, vielleicht bringt's auch gar nichts, weil einfach das Auto einfach behindert ist. Wer weiß. Aber Stabilität ist auch dieses Rumgepimmel mit dem Gewehr. Und das Gewehr halte ich doch für eine sehr starke Waffe. Was haben wir da? Pistolen, da ist es eigentlich ähnlich. Was kostet Stabilität? Auch 50. Nein, das ist mir zu viel. Rückstoß, nein, das ist mir auch alles wurscht. Und Feuerrate ist doch auch. Stabilität macht bei der Pumpgun auch keinen Sinn, das sehe ich ähnlich, ja. So, jetzt schauen wir mal, ob er beim Aimen was merkt. Also ich druck grad nix, ich tu bloß aimen, dieses Standardgewackel, das mein ich halt. Wird jetzt spannend, wenn wir das nächste Mal auf jemanden schießen, ob der dann wieder, wenn ich druck, 5 Kilometer daneben zielt. So. Auto-Aim zielt aufs nächstgelegene Fahrzeug, sagt doch der Name. Stimmt. Hab ich vergessen. Hab ich vergessen. Das hilft uns quasi gar nichts. Da haben wir wieder was zum Ausräumen. Oh, ich hör was. Oh, Klicker. Okay. Wir lassen noch. Okay. Oh, das sind sogar tatsächlich Klicker und nicht bloß irgendwelche Runner. Ist aber, scheint mir bloß einer zu sein. Ah, nein, da ist noch zwei. Und noch ein dritter. Wir durchsuchen mal erst den Teil. Was haben wir da? Achtung, wir lesen. Bren, es geht los. Am frühen Sonntagmorgen. Halt deine Leute von der Straße fern. Aber pass auf, was du sagst. Wenn Isaac rausfindet, dass ich geredet habe, bin ich dran. Es sollte schnell gehen. In deiner Nachbarschaft sind nicht viele der Federal-Leute. Ja, wahrscheinlich, wenn wir da in den Exit-Ding reingehen. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Die Kniescheibe, wir nehmen den Hodern mit, wir nehmen das da unten mit. Wir sind einigermaßen geheilt, das passt auch, was immer das ist. Last Round, Survival Magazine. Last Round, das Survival-Magazin, alles zu Camouflage, Schützen täuschen und verbergen mit dem Besten. Unsere 15 Tipps, ebenfalls enthalten 12 Klebebandmarken im Vergleich. Regenwasser auf. Was soll ich da damit? Neuer Verbesserungszweig, Tarnung! Tarnung. Den hat's im ersten Teil auch nicht gegeben. Schalldämpfer anfertigen. Fertige einen Schalldämpfer für die Pistole an, der Schüsse lautlos macht, bis er zerbricht. Das ist wie in DayZ, wenn du Flaschen vorne anischraubst. Gegner, die du im Lauschmodus siehst, werden deutlicher angezeigt. Halte R1 gedrückt, um nahe Gegner durch Wände zu spüren. Schnellere Bewegung in Bauchlage. Bewege dich in Bauchlage. Oh, das sind auch lauter gute Sachen. Der verbesserte Schalldämpfer war erhöht die Haltbarkeit der Schalldämpfer, Haltbarkeit drei Schuss auf fünf. Lautlose Kills werden schneller ausgeführt und bleiben eher unentdeckt. Ah, das ist auch ganz. Starker Tree, starker Tree. Sag ich dir, wie es ist. Den kann man mal brauchen, um aus der Entfernung einmal so einen Runner, der nur da steht, zum Killen oder so. Ah, stark. Da ist was drin, ich seh's genau, wieso kann ich das nicht nehmen? Na gut. Gut, jetzt killen wir mal die Teufel da drin. Stealth! Okay, chill, chill, chill. Was denn? Ja, wenn er sich umdreht, killen wir ihn. Wenn er sich umdreht, tun wir ihn weg. Das war beschissen knapp, Freunde der Sonne. Okay. Jetzt schauen wir mal. Die sieht gar nichts, die schaut bloß im Boden. Was ist mit der anderen? Ganz still. Bei ihr ist das Gleiche. Das ist quasi bloß, wenn wir den Klicker triggern, dann kommen die zwei noch mit dazu und dann wird's ein richtiger asozialer Scheißdreck. Ach, sie hat den anderen umbracht, oder? Waren das alle? Alles klar. Waren das alle? Es ist aber diese einfache Muse, dieses macht's halt aa net weniger stressig, spannend. Ach, von da hätt mer aa einer gehen können, okay. Na ja, gut. Bringt uns das jetzt aa irgendwas? Gibt's jetzt da irgendeinen etwas hochwertigeren Loot da herin oder war das jetzt einfach bloß zum Steck deinen Finger in den Arsch und blas di auf? Gibt's am Scheißhaus was? So, wegen dem einer Flüssigkeitsding. Oh, noch mehr Erinnerung ans Hacke. Guter Punkt, da ist noch was gelegen. Irgendwas war da noch zum. Da, ah, da war ein Bäierl. Na, die können wir natürlich schon brauchen. Dann haben wir noch mehr Bäierl. Nein. Müssen wir im anderen Scheißhaus am Spiegel müssen wir auch noch schauen. Bäierl. Sieht so aus. Nö. Da was drin. Da was drin. Nö. Haben wir eh quasi noch da. Schauen wir noch mal um. Ich hab eigentlich vorher gemeint, dass das Hacke genauso viel Uses noch übrig hat, das da am Boden liegt, wie meines. Schauen wir mal, das hat noch drei, meins hat noch drei. Sechs ist rechts unten, da haben drei von sechs Slots weg und bei dem, wo wir tauschen, ebenfalls. Das ist im Prinzip ist wurscht, was wir nehmen. Aber hast schon nicht ganz unrecht. Der Marcel, mir ist wieder 5 Jahre, Alter, bin voll zu spät, wird besser sein, dass ich von vorne schau. Ja, ja, ein massives Sorry fürs zu spät, ja, unbedingt. Wer zu spät kommt, muss sich ja definitiv entschuldigen. Chuck Brother, merci wieder 5 Birger schauen und Vanillekipferl von der Freundin essen, Beste, wo gibt. Da fehlt jetzt nur eine Tass Glühwein. Chuck Brother. Vielleicht kommen wir da weiter. Vielleicht kommen wir da. Wo denn? Da unten, oder was? Ja, ich bin ein bissel lost, wo genau wir eigentlich hin müssen. Muss ich ganz ehrlich sagen. Aber da ist wieder so ein Dingsdurchgang, vielleicht können wir da durch. Schauen wir mal. Aber ist normal ein bisschen zugewachsen. Ja, aber du hast doch ein Messer, schneid doch die. Rein. Sehen wir uns um. Sehen wir uns um. Einzige. Was denn, wo soll ich mich denn da jetzt umschauen, Kinder? Ich glaub eher, dass da über den Basketballplatz dann da runter geht, ha? Herr Streicher! So, da habt ihr erst weg müssen. Du Birger, ich hab letzte Woche Leut feuchte Augerl gesehen, da Bier beim Joel seiner Katze. Ja, wer da keine feuchten Augerl kriegt, der hat ja ungefähr außer Hunger und Durst kein Gefallen. Gell? So nicht. Mike, merci dir. Was ist jetzt da? Das schaut mir auch schon wieder so komisch, ist wieder an so vielen Ecken Verstecker gegenüber und da oben und unten und was weiß ich, dass ich bis daher riech und genau weiß, was passiert. Du weißt ganz genau, was passiert. Warum hab ich jetzt Knarre rausgezogen? Oh, ach, da haben sie, Alter, einfach zwei. Was soll denn die Scheiße jetzt wieder da? Wie kommen Eindringlinge überhaupt rein? Besuch. Genau so, wie Deserteure rauskommen. Wo kommen denn die jetzt her? Wenn du mich fragst, Kann ich mich da hinter der Mauer verstecken? Ist mir scheißegal. Wenn sie nicht bleiben wollen, wollen sie nicht bleiben. Verdammte Verräter. Bei Scars weiß man wenigstens, woran man ist. Tja, wie gesagt, ist mir scheißegal. Ich weiß nicht, ob mich da die jetzt so sehen oder. Na ja, ja, das war schon wieder knapp, ich weiß schon, weil ich wieder nichts erwarten kann. Aber ich glaube, dass wir uns die holen werden. Ja, vielleicht haben sie Loot dabei. Ich sag schon, das sind so, ja, Open-World-Abschnitte sind sie jetzt nicht unbedingt, aber es sind einfach offen geländerige, offengebietige Abschnitte, offener als im ersten Teil, der war doch relativ linear, muss ich sagen. Das ist eigentlich klar, dass das. Er ist. Hab dich! Kriegst einen Schuss in den Kopf, ist mir wurscht! Lass Loot fallen! Molly für Double Kill? Ja, der Molly ist zu teuer für zwei Gegner. Siehst du noch mehr? Hat sich schon rentiert. Noch nicht. Ist okay. Ein Schuss gegen zwei und zwei Kills. Schöner Headshot. Wenn der kein Like nicht wert war, dann weiß ich's auch nicht. Wimmelt von Infizierten. Wir brauchen nur eine Minute zum Reden. Du willst sie zum Reden zwingen? Wenn's sein muss. Und vor allem, wo man überall rein kann, dass alle Gebäude so krass offen sind. Da kann man wieder runterspringen, das machen wir jetzt auch mit da, oder? Erst mal einilistenen. Loot im Auto, den hab ich jetzt übersehen. Ja, vielleicht. Runner, links von uns. Klicker is da. Wo is der Klicker? Okay, sie hat den anderen. Oh, wieder mehr Dusel als Verstand, Kinder. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich präsentiere Ihnen stolz mehr Dusel als Verstand. Ihr Birger. Und die Runner, die sich nicht bewegen und nur im Boden schauen, wie gesagt, zu denen kann man auch einfach frontal hingehen und killen, solang man's in der Hocke macht und langsam, weil die nur da sind, glaub ich, dass wenn man den Klicker triggert, dass die dann auch kommen und dann wird's richtig asozial. Sehr schön. Ich glaub, das waren alle, hä? Und so, oh, da haben wir ein bisschen was. Verdammt. Haben wir was zum Heilen. Easy, da unten haben wir zwei Pistolenschuss. Hat sich schon rentiert. Na, was haben wir da noch? Haben wir da noch irgendwas? Na, gehen wir vorne raus. Da haben wir noch was zum Heilen. Andernfalls sind wir voll. Du Loot fallen lassen. Nö. Dann wieder Gegner vorn, oder? Seh ich das? Ja. Ja, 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 ich hab schon gesehen. Tu dich nicht abi, tu dich nicht abi. Chill, chill, chill. Mann. Es ist unglaublich, dass hier bald nichts mehr sein soll. Ich kapiere immer noch nicht, warum wir uns zurückziehen. Licht. Ja, tu sie weg, tu es weg, tu es weg, tu es weg. Sehr gut. Da hab ich mir gedacht, da scheißt man jetzt nicht lang umeinander, man sich da lang umeinander pümmelt jetzt da, oder was? Die ersten zwei werden sofort verrannt. Oh, wer sieht mich, wer sieht mich, wer sieht mich? Wer sieht? Ach, er da oben. Da. Gott, Alter, da wuselt's ja vor den Arschlöcher! An der Kasse waren Pillen. Nehmen wir schon mit. Wo ist da e Kasse? Da war noch Loot. Da war noch Loot. Überall ziemlich viel Loot. An der Kasse waren noch Pillen. Die Pillen brauch ich schon. Wenn da jetzt keine Pillen haben, das ist aber auch nicht die Kasse. Passt schon. Da liegt noch was, ja. Oh, sogar gar nicht wenig. Sogar gar nicht wenig. Okay, schauen wir da weiter. Wir gehen mal in das Geschäft da mal. Wer sieht mich? Wahrscheinlich er da oben im Fenster, ha? Was sind denn, den können wir eigentlich auch ausschießen, oder? Okay, sie schauen alle weg. Wir gehen mal langsam um, sie sind zu dritt. Kriegen wir schon. Nur die Ruhe. Okay, sie wird nix sehen von die Gegner übrigens. Was natürlich immersion-mäßig ist dumm. Der wollt sich jetzt doch grad umdrehen. Jetzt eigentlich gehofft, der kommt. Sehen humanoide Gegner die Lampe? Bernie, das ist eine gute Frage. Kalle Schwein, du hast das W verkackt. Salve Birger, bin aa widder da. Kannst du bitte mal an mal wie a Gschockter eischmieren und alles über den Haufen schießen? War geil. Na. Das ist nicht sehr Pro-Gaming-mäßig. Oh, jetzt hab ich schon gemeint, mich sieht wieder jemand, aber nix da. Sehen Menschen Gamer Pro my Beileid. Was? Was ist wieder los? Vielleicht mal ein wenig in die Backrooms umeinander. Scheint's aber nichts zu geben. Da machen wir noch. Jetzt schon schmatzen, aber ich kann's noch nicht sehen. Die Frage ist jetzt, wie wir da rauskommen. Natürlich auch mal eine Ballerei anfangen. Wäre natürlich möglich. Die Frage ist, wie wir da. Oh, die haben zu dritt hier unten, okay. Sollen wir mal eine Ballerei anfangen? Sollen wir mal eine Ballerei anfangen? Herr Fomf, wir sind wieder ein. Oh, das ist ein neues Mitglied. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi, Cybergamer. Servus Birger, danke für deine Ablenkung, dass mein Tag etwas aufbesserst, da leider mein Uropa im Alter von 94 Jahren am Samstag verstorben ist. Cybergamer, mein Beileid. Jetzt wissen wir, warum da im Chat mein Beileid steht. Ach du Scheiße. Entschuldigung, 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 Entschuldigung. Nicht. Mein Beileid. 94 Jahre ist ein sehr stolzes Alter. Grüße gehen an dich, die Familie und wirklich von ganzem Herzen mein tiefstes Beileid. Verdammt, wer ist da? Alle verteilen. Gehen wir. Jetzt haben wir's aufgeschreckt, oder was? Woher wissen denn die, wo wir sind? Dummes Quase. Wissen die, wo wir sind? Ihm da gehen wir gleich einmal mit der Schrotflinte, wenn er kommt. Und hallo. Das kam von da drüben. Danke. Ihr macht mich. Alter, schreit der. Uh! Headshot, Bitch! Da ist noch einer. Headshot, Bitch! So, war das genügend Ballerei für Sie? Jeder Schuss ein Kill. Oben der mit dem Gewehr. Da gehen wir mal schnell auf, hätte ich vorgeschlagen. Alles klar. Und ich meine, mit dem Gewehr haben wir schon drei Schuss gelootet. Kannst ja eh aimen. Ja, aber nicht in der Hektik. Wenn jetzt da fünf Gegner oder fünf Klicker auf mich zulaufen, mit drei Runner im Gnack, dann panik ich so viel umeinander, dass ich kurz vergiss, Scheiße, wo war Anlegen und Schießen gleich wieder und keine Ahnung was und blub. Da ist dann wieder gar nichts mehr. Alter, schau dir mal an, wie verwinkelt das diese Räumlichkeiten sind. Das ist ja völlig irre. Da kannst du ja blöd zu, da können wir das Spiel ums 80-fache in die Länge ziehen. Ja, das ist unser Loot. Das soll unser Verdienst sein, das nehmen wir mit. Ha? Hey. Ich krieg a Schlagi, so geil ist das. Herr Fabi, da hast du, Schlagi ist nix. Schlagi ist nix. So, da haben wir nachladen. Das Gewehr, den haben wir mal nachladen. Jawohl, und die Pumpgun können wir nicht nachladen. Pumpgun ist einfach immer gut. Ah, kannst du sagen, was Pumpgun kann man nicht immer brauchen. Hätte man da auch von hinten einer kommen können, oder was? Was haben wir da? Hey, Dina. Oh, ich glaub, wir haben's gefunden. Geht uns alle so, in der Ruhe liegt die Kraft. Ja, ja, so ein bissel ballern, bissel schleichen, ist doch genau das Richtige, oder? Vor allem, da ist ja das gesamte Gameplay ist, wir tun das so. Das gesamte Gameplay, Stealth-Gameplay ist geil gemacht. Das Gunplay ist geil gemacht. Und das mit dem, wie nennt man das? Gibt's da einen Begriff dafür, für dieses? Sieht aus wie der TV-Sender. Ja. Zuhören. Komm. Was, müssen wir zum TV-Sender? Gibt's da bestimmt einen Begriff für das Deckungssystem und Gunplay? Na, sowas. Klappe. Oh, Scheiße. zum Teufel war das? Er ist in eine Falle gelaufen. Eine was? Explosivfalle. Pass auf, wo du hintrittst. Wie Explosivfalle? Wie schaut das eigentlich aus? Ach, die is da vorn, die soll mich ruhig mal sehen. Weißt was? Gehen wir mal in Panik-Mode. Geht's mal her da. Ich seh da vorn Drähte. Komm mal. Kommst du mal? Komm mal. Komm mal. Was ist denn? Ja, wenn ich mich sehen lassen möcht, dann sieht mich keiner, oder was? Hallo! Kommen Sie! Du laufst durch den linken und du laufst durch den rechten. Scheiße. Das ist kein Hirnbreibarzletten, das ist ein Ganzkörperbreibarzletten. Ja. Und wenn alle Stricke reißen, hätt ma schon irgendwie rausgefunden. Oh ja, Schrotmun, Schrotmun, Schrotmun. Was mir noch so ein bissel abgeht, ist Munition craften. Das wäre aber wahrscheinlich zu overpowered. Da bin ich mir fast sicher. Ob da drin noch irgendein Schund liegt? Nö. Okay, Freunde der Sonne. So schaut also eine solche Stolperfalle aus. Hab's schon verstanden. Kann man nachschauen, wie viel Schuss gingen eigentlich in die Pistole rein? In echt? Neun. Was war das? Den Revolver können wir auch mal nachladen. Na, machen wir so. Und die Pumpgun können wir nachladen. Gingen doch auch mehr Schuss rein als. Ja, also. So, die ist jetzt aber schon getriggert, diese Falle, gell? Das ist nicht, dass ich da nochmal die Kastel schießen. Ja, ich denk mir's schon. Man kann halt, das ist eine Claymore-Mine, schießt nach vorn Kugeln aus. Also eigentlich dürften's die gar nicht so zerreißen. Kann mir das jemand bestätigen, der wirklich Ahnung hat? Aber so Claymores, natürlich haben die eine Explosion in sich, ist ja klar. Aber es ist im Prinzip eine Antipersonenmine, die durch die Explosion an einem Bereich nach vorn wie Schrotkugeln, ganz viel Schrotkugeln in der Richtung schießen und die bringen die dann um, nicht Explosion. Das ist ein Gaymore, richtig. Richtig. Auch bekannt als Gay. Oh, haben wir jetzt. Schätze, wir müssen hier runter. Fällt mir schon wieder gar nicht, nie wieder in irgendein finsteres Loch. Sterbeszene von der Ellie in der Sprengfalle, Chris, Werner, Chris, ganz ehrlich, mich tät's auch interessieren. Ich sag, das ist, mich tät auch interessieren, wie's ausschaut, wenn wir in der Sprengfalle sterben. Oh, das schaut nach Spaß aus! Und durch eine Furchen. Mir geht's gut. Durch die Lettenzung, schau hin. Übrigens, Herr Pfomp, ich hoffe, Sie haben's registriert. Merci für deine Mitgliedschaft und welcome to the squad, selbstverständlich. Da gehen wir mal rauf und verschaffen uns einen Überblick. Wo haben wir jetzt wieder? Wo müssen wir uns jetzt wieder durchprügeln? Warum können wir uns nicht einfach in den Panzer reinsetzen und gut ist? Und ja, Mister Razy, du hast absolut recht, die Grafik, Alter. So, Schluss, was? Darüber will ich jetzt lieber nicht nachdenken. Hab ich wieder nicht verstanden, was sie labern. Ich muss aber auch gestehen, der Ton ist wirklich ein bisschen leise. Wir sollten solche Stolperdrähte um Jackson auslegen. Vielleicht ein guter Weg, mit den Horden klarzukommen. Vielleicht kann man selber Stolperdrähte legen, um sie für so Hordenangriffe zu preppen. Schilder aufstellen. Der Zirngibi, merci dir. Ganzkörper-Breibart-Letten, das dreimal, dann hast du durchgespielt. Der über was stolpert und ein großes Feuer. Ein Claymore zerlegt die schon gescheit. Ja, die zerfetzt die in 1000 Stickerl. Ich mag dich. Ich will das schriftlich. Hey, da. Was haben wir, was? Wer das wohl ist? Feel her love. Eine, die will, dass wir ihre Liebe spüren. Meinst du, sie hat was mit den Wolves zu tun? Keine Ahnung. Das ist echt komisch. Schaut schon ein bisschen aus wie die Abby, oder? Ist Abby die Anführerin der Wolves? Ist Abby, erinnert ihr euch noch? Erinnert ihr euch noch, wir haben am Anfang vom ersten Teil eine Gefährtin dabei gehabt, unsere Freundin mehr oder weniger. Unser leicht... Wieso glaub ich das nicht? Der schaut mir noch zu frieh schon. Der schaut mir noch zu frieh schon. Ich sag das, wie's ist. Ach du Scheiße. Die wurden alle erschossen. Die wurden alle erschossen. Oh, ein Pferdl ist auch dort. Dem trau ich net. Dem da trau ich net. Da hab ich schon zwei Spiele gespielt, Kinder. Asozial. Na, die Alte hat nix mit die Wolves zum tun. Na, ich mein eher, dass unsere Freundin ist ja gestorben. Und eventuell ist Abby irgendwie mit der verwandt oder so. Ist nur, keine Ahnung, könnte sein. Die Infizierten haben sich darin ausgetobt. Ein bissel ins Pferdl eigeschrewelt. Ah, ist alles okay? Verständlich irgendwie. Ja, tut mir leid, es ist nur der Gestank. Okay. Er muss zu Fuß weiter sein. Können wir wieder aufbrechen? Wir suchen aber schon immer noch Bitte. Joel seinen Bruder, oder? Was meinst du, wie das stinkt? Also jetzt mal, um sich so gut wie es geht in die Lage zu versetzen, mal ganz abgesehen davon, wie allein schon so diese Klicker stinken müssen. Im Prinzip sind ja das bloß verfaulte Menschen, die nur umeinander laufen, weil sie einen Schwammerl im Hirn haben. Aber was meinst du, wie das Pferdl stinkt? Ah, leck. Oh. Wieso ist diese Stadt so demoliert? Baldiges Gameplay, was ist jetzt? In Boston war's nicht so, oder? Ist das das Pferdl vom Joel sein Bruder? Bürgerkrieg. Anscheinend. Die Fireflies haben sich Sie hat Taschen auf alle Fälle irgendwie erkannt. Ja, jetzt machen wir mal ein bissel Meter da. Siehst du den TV-Sender? Haben wir noch gar keine Chance, nicht weit kommen, wenn wir uns so genau anschauen. Er ist da lang. Jetzt nicht weiter. Bergauf. Wow. Okay, Klicker. Mehr Tote. Mehr Erschossene. Mehr Erschossene. Tommy ist hier auf jeden Fall langgekommen. Oh. Ich wette, er ist da durch. Ich sag das, wie es ist. Ich habe das Gefühl. Stopp! Wow! Stolperdraht. Das war knapp, Freunde der Sonne. Claymore ist doch verhältnismäßig nicht so groß, oder? Die sind überall. Oh, die sind wirklich überall, ja. Wahrscheinlich für Infizierte. Okay, jetzt müssen wir aufpassen. Ja, ich seh schon. Ein falscher Schritt. Wo durchgehen? Ja. Wir müssen vorsichtig sein. Oh shit. So, Birger, wie dumm stellen wir uns an? Die haben dieses ganze Gebiet voll im Griff. Hier kommt wahrscheinlich immer wieder auf. Da wird ja kein Stolperdraht am Truck um sein, oder? Der Silberstreif. Ja, ich seh schon, da unten können wir nicht durch. Kann ich da umspringen, meinst? Das Gebäude kann man auch rein. Schaut mir ja so, als kann man auf. Death incoming. Ja. Wenn's Klicker und die Typen nicht schaffen, dass sie mich umbringen, da, welch Ironie. Der Einzige, der einen Pro-Gamer umbringen kann, ist der Pro-Gamer selber. Okay, so läuft's nicht. Mehr von dem Zeug. Ja, okay, chill, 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 chill. Okay, haben wir schon da, passt schon. Ich glaub nicht, dass wir da umspringen können. Da ist eine Fensterscheibe drin oder nicht? Ja. Und mal Obacht, jetzt tun wir mal die schmeißen wir ein. Ein Klicker geklicke. Sehr gut. So, da wird's jetzt interessant. Da können wir nochmal Sachen ausbauen, aber wir haben nichts gefunden seitdem. Chill mal. Wir müssen jetzt ganz genau und aufmerksam schauen. Da nicht irgendwo Sprengfallen sind. Ich seh nix, da seh ich ja nix. Wenn da herin überhaupt Sprengfallen sind, aber man weiß ja nicht. Es kommt schon noch, dass du in der Panik irgendwo umeinander rennst und dann rennst du automatisch in so eine scheiß Falle rein. Garantiere ich dir. Mach schon mal ein Licht. No more excuses. Haben wir? Oh. Mehr Munition, die nehmen wir mit. Irgend so einen Spind können wir auch mal aufmachen, da bin ich mir auch sicher. Doch nicht. Wer hätte das gedacht? Und irgendwas drin? Ja, wir haben ja ziemlich stuffed, also ganz ehrlich, wir haben ja alles, wir haben ja alles voll. Können wir noch nicht ganz skillen. Überlebst einen Tod, das ist stark. Da können wir mal eine skillen dann langsam, aber sicher, aber jetzt sammeln wir erst noch ein paar Sachen. Werkbank hab ich schon gesehen, wir haben ja keine Materialien mehr gefunden seit der letzten Werkbank. Jetzt gehen wir mal wieder durch. Die Frage ist, da herin geht's ja offensichtlich nicht weiter. Und da ist eine Sprengfalle. Ja. Oh. Ich mein, da ist auch eine. Und da ist auch eine. Die Frage ist jetzt halt wirklich, es muss ja da irgendwie weitergehen, das gibt's ja nicht. Muss doch da dann drin irgendwie nach links gehen. Oder müssen wir eine zusammenschießen? Was meint ihr? Was denkt der Chat, was wir da müssen? Oder? Oh, da is aa eine dran. Ja, Kruzifix. Theoretisch kenne mer jetzt da nimmer en Laster aufmache. Ja, gut, stimmt. Ja, gut, aber da kenne mer per Backtracking, kenne mer da zurück. Man muss da schon drüber springe. Ah, halt, stopp, es gibt da auf die andere. Das hohe Gras macht mich nervös. Ah, da kenne mer net auf. Die sind schwerer zu sehen. Lasse mer uns nicht in die Luft springe. LKW-Heck geht auf. Hätt ich eigentlich aa gemeint, weil da unten so ein markanter Griff dran is. Ich probier jetzt trotzdem einmal um zum Springe. Und ich hab schon gesehen, dass der da vorn links offen is. Ich probier's jetzt trotzdem nochmal. Nein, geht net. Ja. Hat mich irritiert, weil ich gemeint hab, man kann da bloß hinten lesen und das war's dann. Stor draufschmeißen is vielleicht aa keine blöde Idee. Ja, stimmt. Kost nix. Oder kost fast nix. Pass mal Obacht. Wieso geht's denn da nach rechts und nach links auf? That's a trap. That's a trap. Vorsichtig und langsam. Da is auf alle Fälle eine Sprengfalle, ich seh's schon. Und links geht's da net weiter. Da kenne mer net drüber. Da geht's aa net weiter. Fix, sag mal. Ah ja, hammer's schon. Ah. Der bußwürdige Mann wird bestehen. Weißt's. Wissen allerdings aa nur absolute Pro-Gamer, wo das her is. Ich hoff, dass der Wortlaut der richtige is, bevor ich wieder gescheit daherschmerz. Der Fight, Alter, kann das richtige Alter haben, so dass er's auf alle Fälle kennt. Da ist der TV-Sender. Und da da jetzt so viele Flaschen umeinander liegen, wissen wir auch, was zu tun ist. Nämlich das Ding in die Luft springen. Warum? Ah ja, mir wird sogar schon angezeigt zum drauf zielen. Schlau. Das geht. Ja, habe ich mir von Joel abgeguckt. Der Bugel! Indiana Jones 3! Jawohl! War ziemlich laut. Ja, doch noch Verlass auf diese Community. Augen offen halten. Doch nicht. Ja, ich riech halt aber aa schon, dass, wie soll ich sagen, ich riech's halt bis daher, dass mir jetzt dann irgendwelche Klicker aufspringen. Gib mal Schrotflinten. Gleich mal wieder eine aufklauen. Dass das jetzt nämlich dann schnell gehen muss mit dem da draufwerfen. Kann man da aufmachen? Ist was drin? Nein. Und dann haben wir wieder ein Problem. Shit. Bleib da unten. Die Treppe ist verdrahtet. Was? Kannst du sie hochjagen? Nicht hier. Wie soll ich das bewerkstelligen? Wie soll ich das machen? Warte mal. Muss ich von unten aufschmeißen, oder was? Da geht's, ja, ich seh schon. Hab schon der Loot. Tun Sie sich nicht hinunter. Schauen, ob da aa Draht is. Nö, ist nicht. Da her. Das ist nicht gerade unauffällig. Oh, das hat beides weggesprengt. Vielleicht kommt Leah ja zu uns. Ja. Opa, geil! Servus, Meister, schöner Gruß aus dem Feierabend. Alter, wann hast denn du Feierabend? Das ist 9:30. Da hab ich schon ab und zu ein schlechtes Gewissen, währenddessen ich da sitz und Computerspiel, schreiben mir Leut ein schöner Gruß aus der Spätschicht oder sonst irgendeiner Hurensohnschicht. Und ich hock da und spiel Computer, das ist das Allerletzte. Mann, ich muss da rein. Opa, merci dir. Safe unten? Christi, den, da müssen wir noch mal schauen. Wo ist da ein Safe unten? Wo ist denn da ein Safe? Wo war denn da ein Safe? Christi, wo war jetzt da ein Safe? Da brauch ich genauere Anweisungen. Wo ist da ein Safe? Oder meinst du sicher von unten? In dem Gebäude davor? Im Laden beim Truck? Das kommt aber ein bissel spät, Kinder. Wieso kommt denn das 5 Minuten spät, wenn ich schon quasi durch bin? Ich möcht mich bloß an die scheiß Granaten sterben sehen, gell? Sagt es, wie es ist. Jetzt muss ich wieder aufpassen da. Ne? Hab ich einen Zielstor dabei noch? Ja, hab ich. Oder durch, ja. Ich möcht's mich doch bloß wieder sterben sehen. Ich weiß ganz genau, dass ich jetzt wieder schnell, schnell zurückhudelt. Der Marvel Maniac schreibt seit 5 Minuten. Scheiße, das hab ich nicht gelesen. Müssen wir nochmal zurück, also. Scheiße, Safe hab ich nicht gesehen. Bin ich wieder vorbeidüdelt. Aber jetzt haben wir ja Storn dabei. So, jetzt wieder zurück. Drauf. Zack. Safe. Oh. Safe. Den nemmen mer schon mit, weil da is meistens der fette Loot drin. Wo? Im Laden beim Truck. Ich seh hier keinen Safe, Kinder. Birger, ich bin seit 3 Wochen wegen Winterdienst, Samstag war der Horror mit dem LKW. Das kann ich mir sehr gut vorstellen. Ich komm gar nimmer aus der Ding rausschreien. Da weiter da! Was, dei Rezitation war wortwörtlich: Ja, ich bin alt genug und weil's die letzte überlesen hast, das für da. Oh Mann, es tut mir leid, wo hab ich die übersehen? I'm sorry, war keine Absicht natürlich. Links vom Truck. Möcht's mir doch bloß sterben sehen, du Huren. Möcht's mir doch bloß sterben sehen. Ich weiß doch ganz genau, wie's is. Weiß ich? Wo is da a Safe? Da is überhaupt kein Safe, du liegst. Machen wir so. Beim ersten Truck das Gebäude, das ist der erste Truck. Hätt's mich schon fast so weit gehabt. Ihr möcht's mir doch bloß sterben sehen, ich weiß ganz genau, was is, aber den Gefallen tu ich euch nicht. Na? Da hinten. Ah, ich hab das ganze Gebäude übersehen. Ich hab ja offensichtlich das ganze Gebäude übersehen. Is da einer da Sprengfallen drin? Bitte nicht. Nur mit Pumpgun außer, weil ich da schon wieder riech, dass da schon wieder irgendein Hurensohn daherkommt. Ja, was jetzt denn, Maul? Ihr wollt's mir doch bloß sterben sehen! Ja. Da, wenn jetzt kein Safe drin is! Glück gehabt! Glück gehabt, Kinder! Schauen wir zuerst noch die anderen Räumlichkeiten an. Da seh ich jetzt auf Anhieb nix. Ich hab gewusst, dass ich die scheiß Pumpgun brauchen kann. Und da mehr rein. Seh ich jetzt auf Anhieb keine. Ah ja. Du willst Spaß haben? Ruf Stacy an. 555 Nase! 206 555 0133. So, haben wir einen Code auch noch gleich dabei, für das, dass wir so viel Zeit verschissen haben. Mal schauen, normalerweise liegt dann irgendwie irgendein Zettel umeinander. Ja. Ganz leise. Nein, ich hör's nicht. 550133, das lass ich mir eingehen. Nochmal hin. Nochmal. Ja, glaub ich dir. 5. Ja, das ist so ein geringer Geräuschunterschied, wenn die Zahl stimmt, dass ich da selber für mich das Spiel auch zu leise hab, dass ich das gescheit hör. Easy, merci fürs Bescheid sagen. Was tät ich ohne euch? So, können wir uns irgendwie heilen? Nö. Aber ansonsten schauen wir gut aus. Wir laden alles nach. Jetzt gehen wir nach da. Das nehmen wir mit. Passt. Dann nehmen wir die Pumpgun. Die laden wir auch nach. Gibt's sonst was Schönes da herin? Nicht wirklich. Passt schon. Geht's da hinten weiter. L3-Tipp. Siehst du einen Durchgang? Vielleicht kommen wir da drüber. Brauchen wir keinen Durchgang. Chill mal die Kniescheibe. Machen wir jetzt so. So. Wie schaut's mit der Pistole aus? Die ist nachgeladen. Da springen wir jetzt runter. Jetzt haben wir schon durch. Haben wir schon durch! Kriegen wir schon. Die angeschissene Bumsbude! Und bevor mer net en schönen Cliffhanger haben, hören mer übrigens aa net auf. Das muss euch hoffentlich aa klar sein. So, jetzt sin mer schon unterwegs. Ja, da sin mer noch net unterwegs. Net laufen da, Birger. Spreng di halt net schon wieder in die Luft, bevor du überhaupt das Spiel anfängst. Naja, gehen mer da mal da, weil's eh wurscht is. Haben mer schon. Heut hast du noch keine Depf gehabt. Wie ich gespielt hab, hat's bei de Claymore reihenweise Depf gegeben. Ja, ich geb mir Mühe. Dafür haben wir schon ein paar Mal ziemlich oft ziemlich dumm gestorben. Vor allem letzte Woch beim zweiten Mal spielen. Direkt am Anfang, da wo ich überhaupt net gewusst hab, wo hinten und vorne is, weil ich halt einfach mit der Steuerung net klarkomm. Und a jede, ich sag jetzt mal, a jede Stund Spielzeit, irgendwann komm ich dann mit dem Gamepad schon einigermaßen klar. Das passt schon. Deswegen. Was is jetzt? Da ist er. Oh. Leise jetzt. Haben wir im Gebäude. Aufgehört wird erst bei 1000 Likes. Das is eine schlechte Idee. Also für mich. Scheint leer zu sein. Scheint leer zu sein. Okay, bist du her, Siehst du einen Weg rein? Das is net leer. Ja gut, probieren wir's mal da über die offensichtlichen Stufen. Vielleicht können wir hochklettern. Ja, das wär jetzt auch meine erste Idee gewesen, dass da vielleicht irgendwo. Na, warte mal. Hab ich da erst, is da eine Tür dahinter? Schau mal, da kann man da reingehen. Da kann man einfach nicht reingehen. Schau mal. Eigentlich haben wir überall eingekraxelt. Und da sind wir jetzt wieder beim größeren Story-Gebäude. Da kann ich mir sehr gut vorstellen, dass da drin ist gleich wieder. Weiß ich. Hab ich jetzt da jemanden labern gehört? Aha, sieh schon. Da glaub ich liegt da Waffen. Da glaub ich liegt da Sturmgewehr. Liegt da. Oh, fuck. Oh, das ist ein neues Gewehr. Ist das ein neues Gewehr, oder? Ja. Gehen wir rein. Ja, gib mal Gewehr. Gewehr ist gut für uns. Was haben wir da? Wo genau gehen wir jetzt da rein? Oh, ah ja, da. Haben wir's schon. Weißt du, ich hab schon wieder ein Altherrenproblem. Was ist denn? Druck X. Achso, ja, siehst du schon. Ohne Gewehr. Alle liken, 470 Likes bei 1151 Zuschauern. Was ist da schon wieder los, Leute? Jacke, da hast du absolut recht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir sehen uns übrigens morgen um 3 und schauen miteinander einen GTA 6 Trailer an. Wer da natürlich noch in der Hacken ist, das ist mir schon klar. Das soll ja kein 2-Stunden-Stream werden. Wir schauen uns den Trailer an, wir werden ihn kurz analysieren und dann ist es wieder klar und daraus wird halt dann ein Video. Das ist so der Plan. Haben wir auch noch nie gemacht, gehört auch mal gemacht. Und ich sag jetzt mal so, so ein Spiel wie GTA 5 und 6 kommt auch nicht alle 5 Minuten raus. Ist das mit Pistolen hier, mit der spiel ich einfach lieber. Scheiße. Sei vorsichtig. Was da herin los ist, da hat ein absolutes Massaker angerichtet. Eine Hacke mit vier. Altherrenproblem, musst bieseln, Steffi, alles absolut richtig. Und ich war vor dem Stream schon bieseln. Was ist denn da unten? Da unten eigentlich? Nix. Okay. Ich trau der Musi schon wieder überhaupt nicht. Was ist da los, Erin? Was ist da los? Also Munitionskisten? Leider nicht. Neuer Merch ist gschmacki, Damur, das freut mich. Falls du was genehmigt hast, natürlich. Merci dir und auch so, merci dir. Kann man gar nicht so schleichert da umeinander pimmeln, glaub ich. Lass mich raten, jetzt müssen wir, glaub ich, in irgendein gschissenes Sau. Oh ja, oh, 12 Beierl. Du hast 66 Zusätze. Wenn wir mal zum Skillen anfangen, was. Es wird übrigens mit jedem Jahr schlimmer. Ja. Ich war vor dem Stream beim Bieseln. Hat mir geholfen, aber hab schon delurt, wo's weitergeht. Hab schon von selber delurt, wo's weitergeht. Oh, das ist schon. Oh, oh, oh. What the actually fuck is this? Mei, mit was für Leut haben wir's denn wieder alle zum tun? Definitiv nicht Tommy. Wer zum Teufel war das? Das ist halt jetzt Ich weiß nicht die Handschrift von Tommy. Haben wir jetzt noch mal einen neuen? Botschaft? Was ist gerade erst passiert? Bei dem hängen sogar. Meinst du, sie sind noch hier? Ich hoffe nicht. Aber halt die Augen offen. Dem hängen die Gedärme aus, ein bisschen. Das ist nicht sehr geschmackig. Ja, wenn ma um 10 koan schöne Cliffhanger net haben, dann muss ich mal schnell 10 Sekunden Busy-Pause mache. Jetzt wird's halt spannend, ob diejenigen, die das da angestellt haben, noch da sind oder net. Das is ganz fragwürdige Scheiße, Kinder. Wer net 18 is, raus! Guten Morgen, by the way. Der Chat is wieder ewig hinterher. 21:45. Was? Kannst die abschneiden? Oh, bis jetzt komm ich noch net hin. Katheter for President. Ja, das seh ich ähnlich. Ja, ich seh da schon wieder so viel Gameplay-Möglichkeiten natürlich mit zum Verstecken und was das eben is, dass da jetzt mit Sicherheit gleich irgendwas passiert, da bin ich mir sicher. Ein größerer Event, da bin ich mir sehr sicher sogar. Mal da. Spielen wir Tommy. Frage is, wo ma da hin müssen. Kann man das Symbol lesen? Ja, gute Frage. Los, mir nach. Sie weiß schon wieder, wo's hingeht, oder was? Was haben wir da? Zwei Pistolenmuni können wir natürlich brauchen. Einmal noch 10 Schuss gingen rein. Shit. Noch eine Leiche da oben. Das gefällt mir nicht. Wir sind ungeschützt. Wir müssen alles durchsuchen. Ich will Leah finden. Nur sei vorsichtig. Waffe am Tisch, hab schon gesehen, hab ich schon mitgenommen, ist gelootet. Oh, da liegt viel Munition umeinander. Da wird's jetzt da. Oh, und ganz viel Pfeile. Kriegen wir etwa wieder einen Bogen? Den hab ich beim letzten Mal abgesägt, ich weiß, und dann war er eigentlich ziemlich cool. Und Schrotflintenmunition. Ah, noch ziemlich viel, ja. Zwei Schuss, net bloß einen. Da is was gelegen, ich weiß schon, aber es is, ja, haben wir voll bis oben hin. Gewehr am Tisch übersehen. Liegt da nix. Gar nix. Eh nix, da seh ich nirgendwo was. Ich check auch grad net so hundertprozentig, wo's weitergeht. Im Lift vielleicht? Na. Check grad generell net, oder seh grad generell net, wo's weitergeht. Vorher schon, ich geh jetzt da net noch mehr außen rundum zurück. Jetzt is blöd wegen einem Querschuss. Da stecht man halt einfach wieder einen ab. Die Frage is, wo's weitergeht. Ja, ja, über den Steg mag ich jetzt net nochmal zurückgehen. Geht's über den Steg eventuell weiter draußen? Ah, auch net. Is das ein Hidden Room zum Looten oder was? An der Leiche bei der Tür, also. Da hat mein ungeschultes Pro-Gamer-Auge gesagt, die Leichen liegt davor, mit der Tür kann ich net interagieren. Wir wissen mal, wenn wir mit dem blauen Kabel da mal nachgehen, das schaut mir ziemlich blutig an. Hörst du das? Okay. Ja, was ist das? Oh, das schaut fast aus wie die Abby. Das ist sie. Leah. Wart, Leia, gleich wieder. Leah. Sicher? Leia, ja. Wer immer. Das Universum war wirklich gegen sie, hm? Was, das war ganz quer? Das müsst ihr mir sagen! Gut, dann muss ich da noch mal zurück. Also die Leia war eine von der Abby. Und die suchen wir quasi zum... Wo ist Abby? Okay. Dina. Hm? Bin gespannt, was für Battle kommen. Das sind sie alle. Nein, warte. Das ist bei Jackson. Schau mal, wie beschissen sie lächeln. Ihr habts mir nicht gesagt, dass da ein neues Gewehr liegt. Ihr habts einfach nur gesagt, da liegt ein Gewehr. Das ist sie. Die hat ihn umgebracht. Drei erledigt, ja? Drei erledigt. 6, hier ist 2, bitte melden. Begleitet Einheit India zum TV-Sender. Wiederhole, begleitet Einheit India. Scheiße. Ja, wir sollten hier weg. Und jetzt kommt wahrscheinlich die Bagage und wir müssen uns außikämpfen, oder? Seh ich das richtig? Na ja. Seh ich das richtig? Sie ist tot. Wie geht's dir? Okay, gehen wir nochmal zurück. Ich ärgere mich, weil wir nicht mit ihr reden konnten. Ja. Ab zurück. Nochmal den Steg zurück. Wenn man überhaupt nochmal zurückkommt. Ist mir egal, ob sie die Keule gehalten hat. Da kommt man. Wo ist der Quagling? Willst du dich irgendwo verkriechen? Leahs Zeug durchgehen? Ah ja, wir gehen schon durch. Shit. Runter. Wo? Wo? Jetzt gehen wir nochmal zurück. Jetzt gehen wir nochmal zurück aus, weil wir da mit Sicherheit noch was looten hätten können. Mei, oh mei. So, jetzt looten wir da herin einmal gemütlich. Oh, da kommt man aus, schön. Da darf man auch rauskommen, passt schon. Da ist nix, da ist nix, da ist nix. Natürlich machen wir mit dir auf. Da haben wir noch einen Haufen Scheiß, das nehmen wir mit. Da haben wir nix. Da haben wir nix, da haben wir voll. Ah, das können wir auch schon, den Mund können wir brauchen. Da haben wir voll. Ich kann mir auch sehr gut vorstellen, weil wir eben so viel Munition haben. Wir haben ja keine Ahnung, was wir alles haben. Dass da nicht so viel Loot umeinander liegt, wie wir uns das gerne wünschen würden. Erster Raum am Anfang. Das hilft mir genau gar nix. Keine Ahnung, was der erste Raum am Anfang war. Die Besucherkinder. Ein Sturmgewehr findet man schon. Wurscht, wer braucht schon Sturmgewehr? Die werden alle abgestochen. Ach du Scheiße. Easy. Ich wollt grad sagen, erster Raum am Anfang. Ist drei Streams her, Leute. Ihr seid lustig. So, da hinten sind zwei. Oh, Machete. Haben wir ein Machete. Gut, dann gehen wir in die Richtung. Ah, chill, chill, chill. In dem Raum Gewehr, Hubersepp. In dem, wo ich grad bin, wo der da auf mich zukommt. Oh Gott. Ah ja. Wer kennt? Hey. Keine Ahnung, ob mir grad jemand zuschaut. In dem Raum soll ein neues Gewehr liegen. Kinder, ich seh kein Gewehr. Nur ein paar Mal sagen, aber ich sehe hier keinen. Ach, ihr seht das ganze Gebäude als einen Raum, oder? Ich verstehe. Schalldämpfer wo? Eigentlich ein guter Punkt. Haben wir alle Zeit der Welt. Skillen wir mal den Schalldämpfer ein. Schalldämpfer, skillen. Was haben wir da? Was? Es ist Omar! Ist er nicht. Leg dich mal dazu und du schlafi, schlafi. Komm, tschüss. Tschüss. Gehn mer mal weiter. Oder mei Dusel als Verstand kenne. Easy. Scheiß doch auf dei Sturmgewehr, aber braucht. Da hinten geht noch einer umeinander, hat ma schon gesehen. Da liegt ein Gewehr. Ist das das Gewehr, von dem alle schmatzen? Ist das das Gewehr, von dem alle schmatzen? Falls ja, hat jetzt jeder Einzelne eine saure Drum-Bockfotzen verdient, wie mer's schon seit dem ersten How To nimmer gehabt haben. Nicht einmal ein Floh, mir ist wieder ein Reset. Bussi aufs Nussi. Da, wo ist jetzt das eine Arschloch? Da ist. Na, was ist? Servus, endlich Feierabend nach 14 Stunden. Aber warum 14 Stunden? Das tut doch keiner freiwillig. Hoffentlich wirst gut gezahlt. Ich sag doch, das war nur Moon. Hä? Haben wir wieder die Backseat Pro Gamer, haben wir wieder entlarvt. Erste, sagen wir doch schon die ganze Zeit, ein Sturmgewehr! Kinder. Ist das ein Sturmgewehr? Nein. Ist das ein M14? Ja. Ist ein M14 ein Sturmgewehr? Weiß ich nicht. Aber es ist nicht das Sturmgewehr, das ihr meint. Der Christoph 91, merci für den Zwickel, Bussi aufs Nussi. Aber da noch lesen, Birger. Wo? Leon! Zefix, bin etwas zu spät, scheiß Arbeit, zefix. Apfel! Richt meinem Wingman Brauni Weißwurst ein fettes Dankeschön, dass er mir eine Perle zugebracht hat. Hey, Brauni Weißwurst! Gut gemacht. Kriegst Props von mir. Ja, wir müssen uns jetzt da außiprügeln, Kinder! Das Sturmgewehr ist hinten auf, um mich unter dem Ding am Anfang vom letzten dritten Stream. Ja, ihr kennt's mir jetzt dann am Arsch lecken. Außerdem kann ich mir nicht vorstellen, dass es überhaupt ein Sturmgewehr gibt, das, weißt schon, das macht. Übrigens, wer sich heute übrigens beschwert, dass ich ein Produkt angepinnt hab im Stream. Der Jahresmerch ist da. Ist ja klar, dass ich das heute tue. Ich hoffe, es nervt nicht zu sehr. Ich seh nämlich da grad, 100 Produktaufrufe hat's schon gegeben. 100 Leute haben schon draufgeklickt. Freu ich mich. Ich hoffe, es gefällt. Oh, da ist ja jemand schon. Da ist ja jemand. Bist du die Einzige? Eine? Sonst seh ich jetzt da nix. Kann man eigentlich so draufspringen und dann abstehen? Nein. Sehst nicht durch die Stirn durch, gell, du Rindviech. Machen wir jetzt so, bist du die Letzte? Oh ja. Stech mir einfach ab. Wird schon passen. Weg mit dir. Schalldämpfer montieren. Ich glaub, den werd ich erst bauen müssen, den Schalldämpfer. Und da haben wir jetzt grad keine Zeit. Ist auch die Frage, eventuell muss man. Waren immer noch nicht alle. Wo haben denn da noch welche? Noch jemand? Da keiner mehr da. Glaub nicht. So, jetzt pass mal auf. Da kann man einen Schalldämpfer bauen. Aus was bauen wir einen Schalldämpfer? Bauen wir mal zwei Schalldämpfer. Los, komm. Ja? Ah, man kann bloß einen von einem bauen. Okay, und wir. Ah, Schalldämpfer ist drauf für drei. Ja, das ist schon cool. Das macht's Leben schon ein bisschen einfacher, glaub ich. Der Schalldämpfer ist Gold wert. Drücke beim Zielen Dreieck, um Pistolenschalldämpfer anzubringen oder entfernen. Ah, okay. Ja, das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin. Bis dahin spielen wir mit dem Revolver. Das ist mir lieber. Ellie, na los! Wir haben sie! Ellie, durch das Fenster hier! Bis du sagst, durch das Fenster hier, bin ich schon rausgesprungen. Scheiß Langquitz, Dirndl! Abflug! Dina, Beeilung! Eindringlinge! Ach, Scheiße. Oh, wow. Oh, wow. Gib mal Schrotflinten. Stehen bleiben! Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, Brudi, that escalated quickly! Oh! Ja, ist gut. Ah, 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 einleiten. Oh, oh, shit. Alarm! Sehr schön. Alarm! Das Reicht fürs Erste. Das war kurzer Spaß. Und jetzt hammer wieder in irgendeiner finstern Scha... Oh shit, die kommen. Oh fuck, Alter, die kommen. Sporen voraus. Masken. Sporen voraus. Na, jetzt hammer wieder in irgendeinem scheiß Klickerloch. Na net. Was ist jetzt? Wo hammer jetzt? Was ist denn jetzt? Wo geht's jetzt weiter? Bin ich blind oder was? Ach, da kann man durch, das scheiß Rerl hab ich net gesehen. Okay. In kurz, ich wollt eigentlich nur sagen, der Jahresmerch ist da. Wir müssen weiter. Was, was da ich sag? Gib mal Idee. Hab da das Gefühl, die kann man brauchen. Und die Frage ist also ein bissel, weiß ein Klicker, von wo der Schuss kommt, wenn wir ihm damit in den Kopf schießen? Stirbt der Klicker auf einen Schuss, wenn wir ihm im Kopf schießen? Na, das Ding geht natürlich schon auf, das ist klar. In irgendeinem finstern Scheiß. Durch. Ich dachte, sie hätten uns. Ich weiß. Was ist das so? Wo? Ah. Okay. Ja, da hätt ich richtig Bock. War's ja klar. Das Blärmi-Gsicht, schau hi! Es ist so wunderschön. Ja, ich stell fest, ich hab auf dem Jahresmerch da, da ist nämlich ein kleiner Klicker, der ist grün. Den hätt ich gelb-orange machen müssen. Hab ich grad gemerkt, hab ich falsch in Erinnerung. Kann ich da jetzt net runnerschießen mit dem Schalldämpfer und dem einfach mal in den Kopf einballern oder so? Ah, super, haben wir jetzt Menschen und Klicker am Sack, ja? Ist jetzt soweit. Also, was haben wir? Sind das Scars oder Eindringlinge? Also, links ist der Klicker drin. Wir verpissen uns jetzt erst einmal da rein. Gerade haben Scars die ganze Einheit gelyncht. Wir sollten sie einfach den Infizierten überlassen. Ja, Mann, jetzt da damit. Dann zu viert, Mann. Jordan haben sie auch umgebracht. Nein. Weiß jetzt nicht so ganz, wie wir uns verhalten sollen. Sag ich dir, wie es ist. Wir sind ein bissel mächtig in der Überzahl. Ist der scheiß Klicker, ist da links außen, oder? Wie sollte man's eigentlich triggern? Weil dann schießen sie und dann kommt der Klicker zu ihnen. Scheiße, was war das? Ja, toll. Und das hass ich ja. Scarlett! Verdammt. Sieh nach links. Oh, shit. Gesichter! Gleich da drin! Die lassen wir alle schön brav drinnen. Hab ihn erwischt. War gar nicht so dumm. Wo ist noch einer? Ich seh ihn. Hey, komm näher. Verdammt, sieh mich an. Ah ja, halt dein Maul. Verdammt. So, habt ihr Loot dabei? Das ist immer die eigentlich wichtige Frage. Wir sollten nicht zu lange hier bleiben. Okay, Abflug. Schnapp dir, was du kannst. Ja, Abflug, Abflug. Und dann lass uns gehen. Wir schnappen uns hier gar nichts, wir verpissen. Die Frage, ob die kommen. Die Frage ist, ob die kommen. Aber ja, natürlich kann man das geschmeidiger lösen. Ja, Dragon Cry, da hast du recht, aber ich hab mir jetzt gedacht, weißt du was? Da triggert man jetzt einfach mal die Klicker, die da umeinander pimmeln. Und dann schauen wir weiter. Das weiß ich nämlich noch vom ersten Teil, das war eigentlich ganz spannend aa zum Schauen, dass die NPCs aa mit dene Klicker kämpfen. Und da haben wir natürlich ein Leichtes. Und jetzt grad. Gehen wir mal nochmal wieder an Dings her, den können wir jetzt grad nicht brauchen da. Frage is, wo's weitergeht. Da hinten oder was? Ich seh genau gar nix. Ich seh nichts. Okay. Dana. Ja, Herr Meier, du hast ein bissel nicht ganz unrecht. Das schaut ein bissel nach Endgegner aus. Beeil dich! Arena schaut schon so ein bissel aus danach. Ja, ja, ja. Gehen wir mal lieber, nicht, dass die einerkommen. Weg hier. So, können wir was craften? Wir brauchen nix craften. Schaut gut aus. Was wir aber mal tun könnten, is, wir könnten uns mal heilen. Baby, ich bin so müde. Lass uns hier verschwinden. Sie sagt, sie ist so müde, das ist normalerweise kein gutes Anzeichen. Jetzt kommt's mir dann nämlich wieder ums Eck mit, oh, ich bin bissen worden oder irgend so ein Scheißdreck in dieser Szene da. Oh, gut. Immer. Aber da zum Meter machen und nicht zum Umeinander-zipfen, verstehst? Da hat's Loot gegeben, ich hab's genau gesehen. War Loot gegeben? Nein. Wo gibt's noch mehr Loot? Hab's genau gesehen. Ah, der Weg ist versperrt. Ja, da gibt's, da ist noch, was haben wir da? Vielleicht hier durch. Was haben wir da? Jules! Kann man das wenden? Wenden? Jules, was ist da los? Jules, ich hoffe, du hast es rausgeschafft und findest diese Nachricht. Wir hatten Ärger mit ein paar Klickern, aber nichts Schlimmes. Uns ist nichts passiert. Wir haben uns hier über die Nacht verkrochen, um unsere Wunden zu lecken. Die Leiche eines längst verstorbenen Mannes wachte über uns. Eine grausame Erinnerung daran, warum wir all das tun. Diese Infektion war wirklich eine Warnung. Es ist besser, von dem zu leben, was die Erde uns schenkt, als an diesem verwesenden Chaos festzuhalten. Zachary sagt, wenn wir weiter nach Norden gehen, treffen wir in ein paar Tagen auf das Seraphitenlager. Er nennt es Haven. Und sie haben dort alles selbst aufgebaut. Wenn man ihn so reden hört, ist es schwer, nicht inspiriert zu sein, sogar optimistisch. Ich bete für deine Sicherheit. Ich will gar nicht daran denken, was Isaac tun wird, wenn seine Schläger dich erwischen. Ich warte gespannt auf ein Zeichen, dass es dir gut geht. Gray. Wer ist der Gray? Die Frage ist, wie kommen wir jetzt da raus? Kommen wir da überhaupt raus? Oder kommen wir nicht raus? Können wir aus der Fensterscheibe raus? Nein, nicht. Sie leicht den Weg schon wieder. Sie hat offensichtlich die Ahnung. Ah, schaut gut aus. Okay, haben wir schon da. Hast du gehört, wie sie uns genannt haben? Scars. Ich frag mich, wer all die Wandbilder gemalt hat. Und die Wolves ausgeweidet hat. Scars, Wolves. Alle in dieser Stadt sind totale Psychos. Das ist richtig. Sag bloß. Oh, hör ich da schon wieder irgendwelche komischen Geräusche von irgendwelchen komischen Gichtviecher? Ich darf mich sowieso wundern, dass es noch keine neuen Gegnertypen noch nicht gibt, so wirklich. Das wundert mich tatsächlich ein wenig. Mal weiter da. Ja, gehen wir mal lieber ins rote Licht. Da hängt jemand in der Fensterscheibe. Grüß Gott. Das schaut mir ein bissel nach der Star Wars Müllpresse an. Was haben wir jetzt da? Scheiße. Was ist mit dem? Ist der verbrennt? Hast du jemals sowas gesehen? Bloater haben Säuresporen. Aber das klang nicht wie ein Bloater. Oh oh. Was immer die bekämpfen, die sollten die sich gegenseitig töten lassen. Oh ja. Weil ich grad von Gegnertypen geredet hab. Deswegen hab ich davon geredet, weil's mich wundert, dass noch kein neuer Gegnertyp nicht da ist, aber es schaut ganz danach aus, dass so jetzt grad ein Gegnertyp, ein neuer kommt. Irgendwas mit Säure. Wahrscheinlich einer, der Säure kotzen kann oder sonst irgendein Scheiß. L3 ansehen. Da drüben ist noch eine Leiter. Ah, ich hab schon den Loot, ich hab schon den Loot, der zeigt nicht an. Was haben wir da? Rell ist nicht so gut wie's Hacke, glaub ich. Da einer? Ah ja. Schauen wir mal, wie viele Teile das wir gesammelt haben. Normalerweis kann ma da ach nochmal was herinsammeln. Bin ich mir doch sicher, jawohl. Sehr schön. Schauen wir mal, ob wir was ausbauen können. Pistolen vielleicht? Kann ma mit dem, jetzt pass mal auf, Pistolen, Rückstoß, Stabilität mit der Pistolen. Stabilität, Schaden, Stabilität, Feuerrate, Kapazität. Nein, was ich sag, Pistolenstabilität, warum? Für den Schalldämpfer, dass ma auf die Entfernung, zack, auf die Entfernung vielleicht en Headshot machen können. Das wär mal nicht schlecht. Ah ja, wer kennt's nicht? Ein bissel en Griff abgefeilt, dann kann ma Pistolen besser halten. Muss ma wissen. Das muss ma halt einfach wissen. Ja? Schauen wir mal, was wir skillen können. Haben wir alles geskillt? Wir haben Durchstehen. Du überlebst normalerweise tödlichen Schaden mit geringer Gesundheit und hast eine Möglichkeit zur Flucht. Fertige Verbesserung für Nagel, das gefällt mir eigentlich alles nicht so gut. Muss ich ganz ehrlich sagen, Tarnung ist viel cooler. Lauschmodus, Klarheit. Gegner, die du im Lauschmodus siehst, werden deutlicher angezeigt. Halte R1 gedrückt. Schnellere Bewegung in der Bauchlage. Verbesserter Schalldämpfer, schnellere, lautlose. Im Prinzip ist wurscht, wo wir anfangen, ein zum Skillen. Ich sag das, wie es ist. Wir nehmen Durchstehen. Ja, damit wir den Depth Counter ein bissel schonen. Rein damit. Sind wir Spezialist. Schadet nie nicht. Vielleicht kommt man dann davon, wenn uns ein Clicker beißt. Durch das sind wir bis jetzt am öfteren gestorben. Weil die halt auch one-hitten. Also die erwischen dich, da bist du halt einfach tot. So, hab schon gesehen, das müssen wir da oben pimmeln. So, und dann kann man da Indiana Jones spielen, oder was? Das sollte gehen. Ach, muss ich da jetzt. Oh. Ah, ich versteh schon. Achtung, schwing dein Ding nach Dingfing. Ja. Und. Nein, das wollte ich nicht. Halte zum Schwingen. Ach, R1, ja, okay. Schwing! Und ich schwing! Und ich schwing mich! Brudi, schwing dich! Easy. Was mit dir? Macht sie das jetzt eigentlich genau das Gleiche? Auch mit Schwingen? Geh da mal da rein und schau, was da los ist. Hallo! Hallo! Oh, oh, oh. Zweimal Schrotflintenmunition. Was haben wir da? Zeig zum Craften und nochmal was zum Skillen und ein Medi. Da hol ich gleich mal die Schrotflinten raus. Da hol ich gleich mal die Schrotflinten raus und nachladen, das heißt nix Gutes. Nein, das heißt nix Gutes. Können wir da nachladen? Nö. Die laden wir auch noch. Lad nach. Nein, die teleportiert sich, achso. Also hab ich nicht gewusst. Das muss mir jemand sagen. Wenn sie die alle natürlich teleportieren kann. Ich hoff, das macht's mit uns auch demnächst. So, da müssen wir rauf. Jetzt bin ich gespannt, was jetzt kommt. Bin ich gespannt, was jetzt kommt. Reaper! Mehr als wieder Fünfer! Schon wieder überall die Pimmelschilds. Zipfel Adam. Mir ist die Idee, wir sehen, das war schon vor 10 Minuten. Was genau soll ich jetzt eigentlich da? Kann das jemand sagen? Was soll mir das jetzt bringen? Kann man mit dem Seil vielleicht noch was machen? Alter, es ist Viertel nach 10. Naja, nächste Cliffhanger regelt. Oder war da wieder eine Tür herin, die ich nicht gesehen hab? Was ist da? Was leichst du? Den Lüftungsschacht oder? Ah, tatsächlich. Lol. Dina, hier lang. Ja, ganz ein blödes Gfäh. Da war der gelbe Kabelmaler. Noch ein Kämpfer! Los, weg hier! Sam, Vorsicht! Ich hab dich! Ich hab dich! Fuck! Los, los! Ach du Scheiße. Okay. Hab ich noch nie gesehen. Ich auch nicht. Das heißt, wenn man drauf schießt, explodieren seine Sporen, oder was? Was tut man dann mit dem Anzünden, hä? Haben wir, da hinten ist der gelbe Rohrmaler war da. Der gelbe Rohrmaler sagt normalerweise, wo's hingeht. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß nicht so genau, wo wir hin müssen. Sie zeigt aber in die richtige Richtung dann. Da hast dein Gegnertyp. Ja, herzlichen Glückwunsch. Du, das sag ich dir, wie es ist, da werden wir jetzt erst einmal einen Molly draufschmeißen. Da schmeißen wir jetzt erst einmal einen Molotow drauf. Das ist der einzige da. Oh, oh, das sind aber viele. Nein, das. Spinnst du? Ah, nee, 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 nee. Was genau tun wir mit denen? Haben wir das gelöst? Und zwar unsubtil, aber gelöst. Scheiße, diese Arschlöcher. Hast du was abgekriegt? Nein, alles okay. Das war sehr unsubtil, ich hab's schon verstanden, aber wir haben es gelöst. Ja. Woher kommen jetzt wieder Shambler? Neuer Tagebucheintrag, das wissen wir jetzt nicht. Ich hab jetzt nicht ganz gecheckt, was die genau können. Shambler. How are there new infected? Shambler, wo kommen jetzt was neue Infizierte her? Ja, aber was genau deren's? Ich kapier's nicht ganz. Ich wollt grad sagen, der WOT-Sepp schreibt nämlich grad, der war im ersten schon dabei, der Typ. Ich wollt grad sagen, den gibt's doch im ersten Teil schon. Der hat Sachen aus sich rausgerissen. Jetzt haben wir halt keine Pumpgun-Munition mehr, weil wir alles verballert haben. Ja, aber gut, das hilft ja nicht. Dafür haben wir alle getötet. Das passt schon. Muss auch mal ein wenig Action sein, Kinder. Ja? So ist es auch nicht. Die werden wir halt nicht, die haben wahrscheinlich zu fett zum Abstehen. Was haben wir da? Oh, da haben wir was. Sieh dir die Verätzungen an. Nein, lieber nicht. Ja, genau, in der Turnhalle, da erinnere ich mich auch noch. Den hat's halt vielleicht nicht so säuremäßig zerrissen, aber im Prinzip war's doch der gleiche Gegner, oder? Hab ich das Gefühl. Mal sehen, wohin uns das führt. Mal sehen, wohin uns das führt. Ja, der Duke hat recht. Zero depths and zero depths. It ain't stupid if it works. Lass dir Zeit. Fast geschafft. Ja, wunderbar. Okay. Auf alle Fälle sind wir wieder in irgendeinem finsteren Scheißdrecksloch. Oh ja. Oh, was passiert? Schauen wir mal, was passiert. Sieht okay aus, soweit ich das sehe. Ah, Moment. Gut. Nehmen wir natürlich mit. Shambler? Als wären die anderen nicht schlimm genug. Shambler! So ist wohl die Natur. Was haben wir da? Tja, dann ist die Natur ein Arschloch. Hat er wieder einen Loot gefunden oder was ist da los? Ja, irgendwie hat's schon was in den finsteren Löchern da. Oh ja. Ich füll mich wieder mit Schrotflintenmunition auf, weil ich irgendwie das Gefühl hab, der scheiß Revolver interessiert die fetten Wichser nicht recht. Was haben wir da? Ja. Verschlossen. Da was drin, was interessant sein kann. Keine Ahnung. Es gibt da was da sonst auch nicht. Ah, halt, stopp, da ist ein Ding. Bist du nicht voll? Im ersten Teil war es ein Bloater, der ist mehr gepanzert als ein Shambler. Stimmt, ich erinnere mich auch, warte mal. Ich erinnere mich auch noch dran, dass wir da ziemlich viel Munition reingeballert haben in den fetten Idioten. Vom ersten Teil, in den Bloater. Einmal, also nix Relevanz, das haben wir. Haben wir da auch was? Tatsächlich. Da haben wir doch mit Sicherheit dann noch was in. Hinten. Da waren noch Teile. Razy, ich wünsche Ihnen ebenfalls eine gute Nacht. So, einen Zahlencode, den werden wir noch rausfinden müssen. Teile, ich hab die Teile schon mitgenommen. Teile, Teile, teilige Teile, Teile, Teile. Ah, lass mich raten, ist da der Code um, hä? Hey, du, hast du schon wieder den Code vergessen? Hol mir eine Limo und der Code gehört dir. Wie? Das heißt, irgendwo am Getränkeautomaten, hä? Special, Special Cola. Was kannt des heißen, dass die Dosen da in dieser Reihe is? Weiß ich nicht. Wie viel Nummern brauchen mer? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Drei. Wenn mer's, ja, eihauen is vielleicht aa e gute Idee. Stimmt, stimmt, stimmt. Moment. Hab nicht gewusst, dass mer eihauen kann. Der Code ist 152. Okay, das Ding, das sind genug Hinweise. Wenn du den Rest nicht allein rausfindest, hast du es auch nicht verdient. Viel Spaß. 152. Ab in den Chat und dann brauchen mer noch zwei Stellen. Dann hauen mer den anderen Kasten hauen mer aa noch ei. Macht zwar überhaupt keinen Sinn. Kann mer essen. Ah, noch mehrere Automaten. Vorne. Und 152. Mal sehen. Ja. Wie hast du das gemacht? Magie. Du bist die Beste. Magie? Du bist die Beste? Verrat ich euch nicht, wie ich's gemacht hab. Ja. Okay. Absolutes Pro-Gaming. Wer nicht aimen kann, muss das Hirn einschalten. Taktik, Luck. Nein, nein, nein. Taktik. Taktik, Walkthrough auswendig lernen und so tun, als tät mer's Spiel das erste Mal spielen. Dabei haben mer's schon 14 Mal durchgespielt. Es kann nicht so einfach sein, dumm zum Stellen. Und daneben zum Schießen. Dann, weiß nicht, wie ich sagen soll. Sonst gibt's da sonst noch was hier in der. Oh, da waren mer gerade. Ja, dann gehen mer wieder. Sag's, sonst kann ich nicht schlafen. Tja, Tini Weenie. Ich hab gemerkt, dass man jeden Button nur einmal drücken kann. Es war 50-50 Chance, dass es richtig ist. Die ersten zwei Stellen sind 152 und dann ist entweder 43 oder 34 hinten. Und ich hab halt Glück gehabt, ich hab mir gedacht, na, da kommt nicht jetzt gleich der Dreier, tust dann runter und dann nimmst den Dreier. Und recht hab ich gehabt. So, so, so. Gehen wir nicht weiter. Man kommt bestimmt irgendwo durch. Sehr optimistisch. Das ist eine lange Nacht, Tini Weenie. Ja. Scheiße. Shambler. Wir packen das. Ich weiß nicht so ganz, was mer mit die Shambler dän. Wir sollten eigentlich erst die Kleinen umbringen. Das ist also ein bissel eine Frage, wo die überall. Ach, da drin ist auch einer. Die können nix sehen, oder? Oh shit, oh shit. Fuck off. Alter, wir sind halt da mitten am Arsch. Kann man die abstechen? Kann man die von hinten abstechen? Ich probier's. Einfach zum Außerfinden. Nein, kann man nicht. Was war das wieder? Oh shit. Das war's. Das war's. Ich komm nimmer. Alter, was passiert denn da? Okay. Ich glaube, das ist unser Zeichen zum... Wo haben wir gespeichert? Da haben wir gespeichert, okay. Ich glaub, das ist das Zeichen. Ich glaub, das ist das Zeichen. Müssen wir uns einen Topf aufschreiben, Kinder. Das glaub ich. Plus 1, wie viel müssen wir eigentlich vom letzten Mal noch dazu? Oder? Plus 6, glaub ich. Wo ist denn der Wolfpack, wenn man ihn braucht? Geibe für Septi hab ich auch übersehen. Bogabadi hab ich auch übersehen. Merci für den Resub an den Jonas hab ich auch übersehen. Leute, ich bin so konzentriert gewesen. Das war jetzt alles dabei. Schickt uns der jetzt ins Bett? Na sicher, Alter. Bruder, es ist fast 10:30. Die letzten sechs Topf nicht vergessen, richtig? Da müssen wir plus 7 machen. Warte mal schnell, das mach ich jetzt gleich noch schnell. So, Alter, was ist? Das mach ich jetzt gleich noch schnell. Jetzt müssen wir den Monitor umschalten. Machen wir so. Wunderbar. Ihr seht da im Hintergrund, kann man da eigentlich irgendwie zurück zum Hauptmenü oder so, damit man jetzt das da. Nein, das meine ich nicht. Warte mal, mal schauen. Mal schauen, mal schauen. Wir gehen zurück zum Hauptmenü. So. Genau da bleiben wir hängen. Genau da machen wir am Micker weiter. Bevor sie alle schleichen, merci fürs Zuschauen. Like nicht vergessen, wichtiger denn je. Ich wünsche dem Nachschau-Squad viel Spaß und Freude. Spiel ist immer noch hier oben, sowohl von der Story her als auch vom Gameplay her, sag ich dir ganz ehrlich, ich bin gespannt, wie sich das jetzt dann weiterentwickelt. Recht lang spielen wir ja noch nicht. Das ist jetzt der dritte Stream. Das heißt, wir haben so 6, 7 Stunden haben wir drin. Wir geben uns aber auch sehr viel Mühe mit jetzt Eckerl anschauen und looten und so weiter und so fort. Ich glaub, dass wir das in Zukunft ein bissel schneller machen müssen, weil sonst werden wir mit dem Spiel nicht fertig. So, ich, was ist. Ich hab zwar kein Problem damit, wenn's lang dauert, aber ständig nur umeinander looten in den Löcher drin, weißt du eh. Dann, Dankeschön an alle, die sich ein Jahresmerch genehmigen. Wer's nicht mitgekriegt hat, keine Ahnung, Video von gestern gibt's auf birgerwear.de, ist ganz nagelneu, gibt's erst seit gestern, hab ich selber gezeichnet, nicht der Chris et cetera. Wer die ganze Geschichte dazu wissen will, gibt's ein Video bei mir im Kanal. Nach langer Zeit gibt's einmal, wie soll ich sagen, nach langer, langer Zeit gibt's mal wieder ein How-To, auch wenn's jetzt vielleicht nicht so das gewohnte How-To ist, wie es sonst gegeben hat, aber ja, vielen Dank für jeden, der zugelangt. Vielen Dank, der es vielleicht als Weihnachtsgeschenk weiterschenkt, weißt du eh, was ist. Das ganze Ding gibt's übrigens auch wie immer auf einem Poster und auf Pullis und auf Kissen und auch in Schwarz-Weiß. Dankeschön. Bussi aufs Nussi. So! Der Dagal schreibt, Hoodie ist auf dem Weg nach Wien. Küsschen aufs Nüsschen. Teil auch schon gekämpft, Phase 4 Infizierte in der Turnhalle. Ja, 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 ja. Ja, ich erinnere mich. Hier genehmigt, angeschaut und bestellt, aber kein Cap. Cap kommt erst nächstes Jahr, wenn überhaupt, irgendwann wieder. Plus 7 Töpf brauchen wir. Und das machen wir jetzt gleich noch, jetzt pass auf. Dann machen wir so, ich muss aber den Monitor hin und her schalten, das dauert ein bisschen, bin ich nicht gewohnt, mit der PlayStation kann ich auch anders als streamen. Jetzt warte mal, Stream Deck. Machen wir auf. Machen Sie mal auf. So, da haben jetzt 12 Töpf drin. Da sind 12 Töpfe drin. Hab ich dann die vom letzten Mal schon dazu da? Weiß ich nicht. Dann muss ich es jetzt ganz anders machen. Warte mal schnell, ich muss mein Stream Deck herholen. Dann haben wir jetzt schon bei 19. Kann ja nicht sein. Ich glaub euch das jetzt einfach mal. Haben wir in der Season 7 schon 19 Mal gestorben? Darf ich mich feier übers Jahr zusammenreißen? Letztes Jahr in der jetzigen Season da, ich hab's sogar verewigt. Auf dem Merch stehen 108. Hanuta, merci dir! Das Zeichentalent ist verschwendt mit einmal Jahres... Also ich sag, nein, ich mag meinen Trick nicht verraten, warum's für viele gut ausschaut. Nein, ich mag's nicht verraten. Ich hab ihn schon mal verraten im Discord, aber mehr, na. Geibe für Sepp, merci für den Zwickel. Warum gibt's keinen Adventskalender von dir? Weil Spreadshirt keinen herstellt und ich selber so wenig verschick, wie's nur grad irgendwie geht, weil das ein Heidenaufwand ist und den tue ich mir einfach nicht an. So, das war eine absolute Ausnahme mit den Caps. Die verschicke ich natürlich selber. Wer das übrigens nicht weiß, mein Shop wird betrieben von Spreadshirt. Das weiß eigentlich aa jeder. Das sag ich natürlich nit alle 5 Minuten, weil wieso sollt ich das? Das verschick ich nit selber. Das muss hoffentlich klar sei. Weil vor allem in solche Phasen vor Weihnachten, weil wann soll ich das noch mache? Bist nit ganz dicht. Ein Strohhut war mal was. Ja, es dad mehr so Sachen geben, aber das wären da, ich habe für nächstes Jahr was ganz Spezielles. Aber da muss ich sehr gut in die Community hineinhören, wie viel, dass wir da brauchen, et cetera, et cetera. Das hat jetzt nichts mit dem Kappy zu tun, das ist was ganz anderes. Das ist etwas, was ich mir schon einbilde, seitdem ich das hier mache. Und da hab ich überlegt, und das bringt sehr viele Probleme mit sich, sowohl erst einmal die Herstellung natürlich, dann der Versand ist das allergrößte Problem, et cetera, et cetera. Und was auch ist nicht ganz, wie soll ich sagen, ist nicht ganz unerheblich. Man merkt schon, es ist nimmer so krass, wie das vor einem Jahr war oder vor zwei oder gar vor drei. Das merkt man schon. Ja? Merk ich jetzt mit dem Jahresmerch. Letztes Jahr hat das Video, keine Ahnung, da hab ich Glück gehabt, auch zu YouTube, hat, weiß ich nicht, 50.000 Euro, 50.000, ja, das war schön. Nein, es hat, nein, bitte nicht jetzt wieder merkt, alles, was hängen bleibt, oh, er hat mit dem Video 50.000 Euro verdient. Nein, hat er nicht. Trust me, weil dann tät ich heut nicht da sitzen. Sondern tät alle 4 Wochen mal eine Woche, oh ja, ich bin noch nicht da, hab ich die Ehre. Stevie, hast du dich schon für PS5 bedankt? Weiß ich nicht. Press F für den To, fürs Merci fürs Ausleihen von der PlayStation. Er lebt auf Messers Schneide mit dem Leihen der PlayStation, weil wenn's mich lang aufregt, fliegt das Ding aus dem Fenster. Muss ich ihm zwar einen neuen kaufen, aber da hab ich Pech gehabt. Hanuta, merci für den Euro. Ich wär auf Discord, hab das aber anscheinend übersehen. Hast übersehen. Hast übersehen. Ist ja gut so. Gibt's nächstes Jahr Birger Sechster? Ja, ich lass meinen Schwanz in Gummi gießen und dann kennst du euch Onkel Werner-mäßig in Poloch rendern. Ah, wir werden sehen. Ich mag noch nichts versprechen. Wir werden sehen, ob ich mir das antue und ob's überhaupt möglich ist. Sagen wir's so. So! Borabaya, ja, hat eventuell was mit schwarzem Glas zu tun. So. Das ist mir zu grau. Was ist grau? Spiel Spider-Man 2 bitte, ist voll gut. Spider-Man 2 ist mir zu 0815 Open Worldig. Für den Stream. Ist mir zu. Danke, Onkel Werner, dann spar ich mir die Zeitung für den nächsten Ort. Merch ist da, Fehler Schitzel. Apokalypsos, ich weiß nicht, was man da damit sagen soll. Merch ist da, Fehler Schitzel. Okay. Ein Aluhut. Morgen um 3 nicht vergessen, richtig. Kurze Ansage, bevor wir uns schleichen. Jetzt sind eh schon wieder. Das hätt ich vielleicht vor einer halben Stunde tun sollen, wenn wir nur 1100 Leute waren. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir sehen uns morgen um 3. Nachmittag. Rockstar, jetzt ist schon so weit, dass man sich über Trailer gefreut. Aber die einzige Firma, die sich das erlauben kann, oder das einzige Spiel, das sich das erlauben kann, ist GTA 6. Über fast 200 Mal verkauft GTA 5 seit über 10 Jahren. Ich bin extrem gespannt, was da morgen kommt. Und es nicht bloß ich, sondern sehr viele andere. Schluss jetzt, geil, Buffet. Wie schaut's mit einer lebensgroßen Pappvorstellung für dich aus? Nein, gibt's nicht. Und zwar morgen um 3. Meine Idee war, wir schauen uns miteinander den Trailer an. Ich gehe schwerstens davon aus, dass der entweder auf Twitch oder auf YouTube oder vielleicht auf der Rockstar-Seite selber mit einem Countdown vielleicht sogar gestreamt wird. Und wir machen mal ganz Einfaches, da gibt's morgen, werden auch Donations deaktiviert. Ich mag nicht in 10 Minuten, ich möchte einen Trailer anschauen und nicht mit Donations zugeschissen werden. Die werden komplett ausgeschaltet, die werden auch nicht angezeigt und gar nichts. Ein Chat, der mir dabei weg, danach unterhalten wir uns über den Trailer. Eventuell kann man im Nachhinein dann auch anschauen und dann analysieren wir ein bisschen und dann war's das wieder. Das heißt, es wird kein stundenlanger Stream, kein 2-Stunden-Stream, sondern eventuell, ich schalte 5 Minuten vorher oder 10 Minuten vorher schalte den Stream ein, maximal. Dann schauen wir mir, dann unterhalten wir uns kurz. Wahrscheinlich so knapp, wie es geht, weil ich das dann auch später im Video so haben will. Also es wird ja dann ein Video draus, mehr oder weniger, dass ich das dann so hab, man schaltet ein, man schaut sich das an, man sagt meinen Kommentar dazu und Reaktion und wir unterhalten uns im Chat ein bisschen. Ich möchte auch wissen, was ihr davon haltet. Und dann werden wir sehen, was passiert. Morgen 15 Uhr, wahrscheinlich so 10 vor 3, 5 vor 3, irgend sowas. Ich kündige den Stream dann eh an, ich tue ihn ins Discord. Und an alle, die sich natürlich in der Hackel befinden, das ist ja mir klar, in der Hocken, die können natürlich nicht zuschauen, das ist mir auch klar, die schauen sich halt dann im Nachgang an. Ja? Wie lang denkst, geht der Trailer? Das ward jetzt eigentlich schon wieder so san, da kammern mer uns morgen drüber. Hanuta. Viermal Birger im Stream in der Woch, dann gibt's halt heut nur 1 Euro. Mir sehn mer uns heit, mir sehn mer uns morgen, mir sehn mer uns am Mittwoch, mir sehn mer uns am Freitag. Wobei Freitag ziemlich schnell wieder beendet sei kann, wenn das Spiel scheißdreck is. Kann gut sei, dass am Freitag noch einer Stund Ende is. Kann gut passieren. Ein Birger halbi, das wär's. Reaper, wir werden sehen. Merci für den Zwickel. Wie lang geht der Trailer, was ich glaub? Es kommt drauf an, ob's ein Teaser oder ein Trailer ist. Sie sprechen aber von einem Trailer. Das bedeutet, der Trailer ist normalerweise ein bissel länger als ein Teaser. Ein Teaser ist normal bloß so ein, du hörst vielleicht ein bissel Musik, du siehst ein Beutel, da bewegt sich ein bissel was, so wie auf der Rockstar-Seite jetzt grad. Du siehst so das pinke Ambiente mit einer Palme, was ziemlich an Vice City erinnert, und dann ein Logo, das dann auffällt, flupp, und dann ist es klar. Ich glaub aber auch nicht, dass wir einen 5-Minuten-Trailer kriegen. Was kriegen wir für einen 5-Minuten-Trailer? Überlegt, was wir für einen Trailer für Red Dead 2 gekriegt haben. Das war auch nicht recht viel und nicht recht viel aussagend, muss man ganz ehrlich sagen. Aber was sehr interessant ist, glaub ich zumindest, jedes Mal, wenn Rockstar einen Trailer bringt, dauert's normalerweise nicht mehr lange, bis das Spiel kommt. Und normalerweise, gut, es ist der erste Trailer, darum, ob mir da morgen ein Release-Datum drin sehen werden, das glaub ich nicht. Aber ich glaube sehr wohl ein Release-Jahr. Dass die am Schluss dann bla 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 GTA 6 und dann wartet man noch kurz und dann ploppt irgendwo eine Jahreszahl auf. Und dann wird's interessant, ob da 2024, was ich nicht glaub, dass das nächstes Jahr schon kommt, drinsteht. Wohlgemerkt, Red Dead Redemption 2, Trailer, glaube ich, Anfang 2017, Release Red Dead 2 Anfang 2018. Ein Jahr später. Ich hoffe auf 2025. Ich fürchte 2026 und länger. GTA 5 Trailer plus 2 Jahre ist Release. Ja gut, das ist aber auch 2011 gewesen, da ist es doch schon ein bisschen her. Angekündigtes Release-Jahr plus 2 Jahre. Ganz ehrlich, Release bei Rockstar gehe ich schwer davon aus, wenn's nicht fertig ist, dann wird's auch verschoben. Die haben noch nie ein hauseigens gemachtes Spiel, wohlgemerkt, unfertig rausgeschissen. Noch nie. Der Burning Crusade schreibt, so spät glaubst? Ich glaube, dass 2026, 2027 realistisch ist, ja. Wenn die jetzt natürlich kommen und scheißen uns das Ende nächstes Jahr her, ja, dann rast ich aus, Alter. Ja, dann ist halt im Internet aber auch Polen offen. Also dann geht's ganz anders. Für PC kannst sowieso immer ein Jahr extra draufrechnen. Das wird nicht gelangen wahrscheinlich, das ist mir aber dann wurscht. Wir spielen The Last of Us auch grad mit dem Gamepad, ist mir egal. Dann spielen wir GTA 5, Story Mode, Gamepad, rein dafür. Ein Online-Scheiß tue ich mir mit dem Gamepad natürlich nicht an. Der PA Julius! Was ist da los? Wieso wirst du noch nicht angezeigt? Kapier ich nicht. Aber merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Julius. Und bumm, 22.12.23 ist es da. Na, niemals. Nie, jetzt spinnst du. Also niemals. Ich darf's grob in Frage stellen, dass das nächstes Jahr kommt. 2025 wäre ein Traum. Wahrscheinlich ist 2026, 27. Und dann wird's wieder unwahrscheinlich, weil ich kündig nicht 2023 ein Spiel an mit einem Trailer, das dann in 5 Jahren kommt. Glaub ich nicht. Aber wir werden sehen. Wir werden sehen. Haben sie GTA 6 nicht schon vor 5 Jahren angesagt? Nein. Es gibt mehr oder weniger eigentlich noch gar keine offizielle Bestätigung, außer jetzt die, dass sie einen Trailer zeigen, morgen 15 Uhr unserer Zeit. So, Herr Herrlein, merci für den Zwickel, habe die Ehre zurück. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Nochmal, Freunde der Sonne, Season 7 ist eröffnet. Ob mir in Season 7 schon GTA 6 spielen, glaube ich nicht. Aber die Hoffnung stirbt zuletzt, da hätte ich nichts dagegen, wenn es das eben ist. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. The Last of Us 2 ist nach wie vor ein unfassbar gutes Spiel. Mir sitzt mir gerade in einer ziemlich verzwickten Lage, wie man da aus den zwei Fettsäcke da rauskommen, weil ich noch nicht so recht weiß, wie man die verarschen kann und wie man denen überhaupt was tun kann. Ja, weiß ich nicht. Man kann's nicht abstehen. Das ist ein bisschen ein Problem. Sag ich dir, wie es ist. Merci fürs Zuschauen. Liken nicht vergessen. Grüße an den Nachschau-Squad, Triple F für die Moderatoren. Vielen Dank an alle, die sich einen Jahresmerch in welcher Form auch immer genehmigen, als T-Shirt, Hoodie, Poster, Kissen, keine Ahnung was, in welcher Farbe, sonst was, ist mir wurscht. Und dann darf ich sagen, schleichen wir uns davon. Wir sehen uns morgen um 3. Und wer nicht kann morgen um 3, dann sehen wir uns am Mittwoch um 20 mit The Last of Us 2 Nummer 4, glaab ich dann, ist es dann, der Stream. Ja, glaab ich schon. So, dann sehn mer uns morgen Nachmittag. Hauen Sie hinein! Ich wünsche Ihnen was. So, immer super confident, diesmal hab ich en Button da mit Stream beenden. Schluss jetzt gleich, bitte. Bussi aufs Kipferl, Glühwein auf mi. Na, Glühwein auf mi. Düdel, düdel. Und jetzt schleicht's eich davon. Habe! Jetzt ist Ruhe! Macht zu! Ja, so gereimt. Reimen mer uns.